Und wer ist denn da? Meine sehr verehrten Damen und Herren, herzlich willkommen zum nächsten Spontanstream. Ja, habe die Ehre. Da iss ich doch erst einmal ein Bonbon. Ein lecker Bonbon. Und schauen wir noch, wer da ist. Hallo. Hallo. Da is schon wieder Kabi dran. Pfui Deiwel. Ich mag keine Kabi. So, dann rotzen wir erst einmal umeinander. Der Sentino schreibt, der hat noch keine Zeit. Das hilft nicht. Der Death Metal schreibt: „Was geht ab?“ Ich weiß nicht, ich glaub, Franziska is noch nicht ready. Habe die Ehre beinand. Was geht ab? Hab's gestern ja schon angekündigt für die, die da waren. Ich hab Bock auf Resident Evil. Das scheiß Spiel macht Spaß. Und das hab ich schon lang nimmer gehabt. Serie, findest du, dass Vegetarier, was, auch Bayern sind, wenn die saufen wie ein Loch, und kann ich da mit PSC spenden? Was, PSC? Ich weiß nicht, was PSC ist. Und ob Vegetarier auch Bayern sind. Das kommt ganz drauf an. Es hat mit Bayern sein nichts zu tun. Das ist individuell zu entscheiden. Habe die Ehre an den ganzen Rest, den's grad einer geschwappt hat. Und wir haben Bock auf ein Birgerbub. Ein Birgerbub? Ein Birgerbub. Servus aus der schönen Stadt Straubing. Simon Lepp. Grüß nach Straubing. Grüß aus Landau. Na, was geht ab an diesem wundervollen Dienstagnachmittag? Birger, 25 plus, braucht nimmer arbeiten, verdient sein Geld mit allgemeiner Belustigung. Ja, na. So ist dann auch wieder nicht, sonst hätten wir heute nämlich schon um 9 in der Früh zum Streamen angefangen. Ja, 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 ja. So, einmal erklär ich das mal schnell. Was, der Kloastel, weil die Frage ist ja gestern ja öfter gekommen, arbeitest du jetzt nichts mehr? Ganz ehrlich, natürlich arbeite ich, ich weiß nicht, was ihr meint, wie viel Geld, dass ich mit der Sache da verdiene. Selbstverständlich verdiene ich da ein bissel Geld damit, ja, aber wahrscheinlich keine 3 Prozent von dem, was ich zum Leben brauch. Sprich, arbeiten aufhören, da ist noch ein sehr weiter Weg hin. Da schreiben wir mal, jetzt pass auf, wir machen ja grad den Sprung zu 26.000 Abonnenten. Aber irgendwie der letzte mag irgendwie nicht. Wir haben ja jetzt genau 25.999. Und da, wenn wir noch drei Nuller hinten onni machen, dann können wir uns vielleicht drüber unterhalten, dass man sich da irgendwie ansatzweise davon leben kann. Also ja, ich arbeite, aber ich arbeite halt bloß weniger als die meisten. Es hat einen ganz einfachen Grund. Wenn ich in 20 Jahren, 30 Jahren, 40 Jahren, 50 Jahren einmal auf dem Sterbebett lieg, dann gefällt mir der Satz: „Was hast denn du dein ganzes Leben eigentlich so da?“ Computer gespielt. Gefällt mir einfach besser wie gearbeitet. Versteht's mich? Da ist halt einmal geschissen auf 500 Euro mehr oder weniger. Versteht's mich? Weiß nicht, ich weiß nicht. Birger sagt, stream halt einfach von der Arbeit aus. Du, so weit hergeholt ist das gar nicht. Ja, was haben wir jetzt da noch alles? Wer ist denn überhaupt alles da? Schwappt schon wieder die Leute, da haben wir schon wieder über 150. Ihr spinnt total. So schaut's aus. Das machen wir da erst einmal zu. Da, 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 da. Lalalala, Julian Meyer, ich schreibe einen so langen Satz, dass du mich grüßen kannst. Ich grüß nirgends mehr. Die Zeiten sind vorbei. Ich arbeite als Vollzeitnutte am Straßenstrich. Grüße aus Landau, wohne in deiner Nähe. Der Herr Slender Toast, dann Grüß aus Landau nach Landau. Tja, was soll ich jetzt da dazu sagen? Bei uns gibt's ein gutes Gulasch. Verdammt, jetzt hätt ich auch Bock auf ein Gulasch. Ich sag's euch, wie es ist. Schön, dass ich diesmal dabei sein kann. Das stimmt. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Habe die Ehre, ich bin der Tobi und ich komm leider aus dem Schickeria-Minge. Das ist dann aber nicht so schlimm, wenn du das selber kennst. Birgit sagt, bei der Arbeit ein Leck, aber kein Resi. Das wird ein Schock für deine Kollegen. Was? Die kennen die, na. Da sitzt eh bloß die Freundin neben mir. Die anderen sehen mir nicht in den Monitor ei. Da ist's wurscht. Ja, ja, wo ist denn der Straßenstrich? Da kommen wir mal vorbei. Der ist in der Hauptstraße 5. Nein, ich bin, nennen wir's mal, ich bin Mediengestalter und so Viertel der Informatiker und arbeite bei uns in einem Sportgeschäft und aus. So. Birger C. Fix, Grüße aus Deckendorf. Julia, Schnauze! Grüße aus Landau. Ja, ja, ja. So, jetzt warten wir mal noch, wie viele Leute das wir noch werden. Ja. Der Gulze, Birger brennen, zahlen und abhauen, ja. Dann gibt's aber die Blutgrätsche, wenn ich euch nachlauf. Da kenn ich nix. Bei uns gibt's auch ein gutes Gulasch. Also keine Ahnung, jetzt halt's euer Maul mit dem scheiß Gulasch, ich hab nämlich Hunger. So, jetzt stecken wir mal das Headset ab. Dann trinken wir mal noch ein Mai voll. Habe die Ehre, Birger, ich hab grad ein Gulasch gegessen, das war gut. Kruzifix, warum ist heut Gulaschtag, oder was? Warum frisst denn jeder Zweite ein Gulasch? Was ist denn da los? Was ist da los? Der oder die Nessi, wir haben es immer noch nicht rausgefunden, vielleicht hat er mir's oder hat's mir's schon 40 Mal geschrieben. Ich weiß bis heute noch nicht. Hätt eigentlich lernen sollen. Tja, Pech gehabt. Man muss es wie ich machen. Falls du Wirtschaft hast, machst du einen auf Minimalprinzip, sprich mit so wenig Aufwand wie möglich das Maximale rausholen. Und ganz ehrlich, nach deiner Lehrzeit interessiert dein Schulzeugnis keine alte Sau mehr. Keine alte Sau. Was in meinem Fall ganz gut war. Puma, das heißt nicht Schweinebraten, das heißt Schweiners. Aber das How to Schweiners kommt schon noch, ne? Kommt schon noch. Erst einmal habe die Ehre an die ganzen Leute, die es grad noch einergeschwappt hat, haben wir schon 180. Was habt ihr mit dem Gulasch? Ich hab heut einen geilen Schweinsbraten gehabt. So einen hätt ich auch gern, ich hab noch gar nichts gehabt. Außer, wart. Ein halbes Packel Haribo Rainbow Fizz. Die haben voll geil. Die Scheiße macht voll süchtig. So. Und jetzt hab ich die Hälfte auf meinem Schreibtisch verteilt. Das war gut. Das war gut. Ein Gulasch für Franziska. Weißt, der Simon Pinkser, das ist ein einfacher Mann, ein einfacher Mann, so mag ich das. Bei uns hat heut Nudeln mit Sauce gegeben. Warum? Weil wir einfach zu faul zum Kochen waren. Der war brutal. Ist aber nix besser. Ah! Die Nessi hat sich umgenannt. Das ist sowieso so eine interessante Sache, wie man auf YouTube einfach seinen Namen umbenennt. Ich darf mich so gern einfach auf YouTube einfach nur Birger nennen und nicht Birger Lex mit Ä, weil das absolut ja überhaupt keinen Sinn nicht macht. So. Gulasch von der Oma für den Birger, oh, leck, aber ohne Fliegen und Viecher, das Resi-Sim-Gulasch, das kannst speiben. Das stimmt. Das werden wir jetzt dann aber wahrscheinlich gleich außerfinden, weil wir jetzt dann weitermachen mit fucking Resident Evil 7. Wir haben ja da gestern, hoppala, da ist schon wieder ein Koppel rausgehauen. Dann haben wir da 8 Minuten 50, Minuten haben wir noch. Oh, Haribo, ich versuch im Moment weniger süß zum Essen, hab aber grad voll Bock auf Haribo. Ja, der Haribo, muss ich auch ganz ehrlich sagen, ich glaub, Haribo steht für hasserfüllter Rippelbonzen Hurensohn. Weil wenn du nämlich einmal anfängst, dann bist du hin. Ja, weil da grad jemand schreibt, das Spiel gefällt dir, ha? Da muss ich ganz, Herr Brehm, nein! Shisha-Raucher in der Schule. Was ist das für Schule? Habe die Ehre, wie geht's da, Birger? Bist der Beste, bin grad am Shisha-Raucher in der Schule. Was ist das für eine Schule, wo man Shisha rauchen kann? Vergeht's gut? Gut geht's mir selbstverständlich. Ich hab Bock auf Resident Evil. Und bin sogar schon ein bissel traurig, weil wir uns ja dem Ende nähern. Ich hoff, dass wir's, vielleicht spielen wir's ja heut durch. Was weiß ich. Also ich schau jetzt mal, wir machen auf alle Fälle so lang, wie ich lustig bin. Der Herr Kulzer schreibt, Grüß von der Frau. Sagst der Frau natürlich einen schönen Gruß, das ist aber eh, Frau Kulzer. Ja, habe die Ehre, servus, grüßt euch. Das Spiel ist saugut, aber die DLCs sind so schrecklich wie der Atem von der Oma. Was sagt mir das? Die Oma hat also einen Atem. Also bei der Oma weiß ma ja noch überhaupt nix. Die rührt sich ja net. Und wahrscheinlich is die allerkrasser. Das is aber auch noch die letzte wie soll ich sagen, der letzte Endboss quasi aus dieser Familie. Wir werden sehen. Und das kleine Kind halt und was weiß ich, was noch alles passiert. Darum dät ich jetzt vorschlagen, spielst du auch die DLCs? KND Kite, das weiß ich noch net. Die muss ich mir zuerst anschauen, ob die schon auch so sind wie das richtige Spiel. Und net bloß einfach brutal. So wie ich das nämlich gesehen hab, sind die einfach bloß brutal. Ja. So, dät ich sagen, fangen wir an. Oder, spätestens 10 nach 2. 10 nach 2. Ja, ja, ja. Wir starten das Spiel. Der letzte DLC, was? Der letzte DLC wäre voll Birger-Style, immer Bockfotzen austeilen. Jetzt net schon wieder spoilern! Hört sie auf jetzt! Psst! Hoppala! Nein, nix passiert! So, was haben wir jetzt da? Schnaunzen. Machen wir Vollbild jetzt. Was soll das denn? Vollbild. Net da irgendwie umeinander gimpen. Hallo. Was ist das? Voll, ja, so. Ja. Warum zieht meine Maus so komisch nach? Warum zieht meine Maus so komisch nach? Ich weiß es nicht, meine sehr verehrten Damen und Herren. So, wir haben auf alle Fälle Schiffswrack. Was ist denn jetzt kaputt? Alan, oh, dein Zustand wird schlimmer. Müssen wir das von gestern nochmal spielen? Hilft nicht. Angriff infiziert haben. Eine Minute, eine Minute. Und es ist schon zu weit fortgeschritten. Aber das geschieht mir recht. Spiel ist voll laut. Sie ist wegen mir entkommen. Ja, es ist deine Schuld. Das heißt nicht, dass ich dich sterben lasse. Bin ich zu laut, ist das Spiel zu leise? Ich weiß nicht. Dich hat sie nicht angegriffen? Dann machen wir's halt leiser. Das hat sich auch irgendwie auf 8 gestellt, obwohl ich's eigentlich einmal auf 6 gestellt hab und keiner weiß warum. Hat er's jetzt gefressen oder net? Ja. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Ich kann nicht glauben, dass das passiert. Hier. Nimm das. Ihre Gewebeproben. Das ist wieder das wichtige Fläschchen. Brauchen wir. Brauchen wir. Bring sie in Ordnung. Okay, Evie. Wo bist du? So, wir müssen da auf alle Fälle irgendwo hin. So, gehst du her. Warum genau zuckt meine Maus umeinander? Wie Behinderte. Der Kodex zeigt die Entfernung zum Ziel. Das haben wir ja gestern schon gemacht. Was tut denn meine Maus? Hallo? Einen wunderschönen guten Tag. Gibt's hier was zu gucken? Nee, ja, doch, vielleicht. Okay, ja, schon. Was haben wir da? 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 Okay, da kann man wieder was einstecken. Wir nehmen auf alle. Herr Samu! Weißwurstfrühstück, ja, du darfst gern ein Best-of machen. Wobei ich wahrscheinlich auch selber mal ein Best-of machen werde. Grüß nach Zwiefel, nach Zwiefel. Vergelt's Gott, Herr Brehm. Ach, die Petersilie, hahaha, wie lustig die scheiß Petersilie. Ach, die Petersilie, haha, wie haha, lustig, haha. Müssen wir das vielleicht doch nimmer spielen? Da waren wir noch herin. Okay. Von der anderen Seite verschlossen. Pillen. Brauchen wir. Jetzt muss ich da mal schnell luren. Kann man auch nichts machen. Birger, deiner Maus musst du ein Bockfotzen geben, dass es wieder gescheit geht. Ja, das ist korrekt. Also offensichtlich muss ich das tatsächlich ja wirklich. Oder ich hab ihr erst gekauft, der gib ich mir lieber kein Bockfotzen. Wo zum Fick? Was tut denn die scheiß Maus, Mann? Machen wir auch schon. Ja, Kruzifix, wo müssen wir dann hin? Hilft mir das Loch in der Wand irgendwo weiter? Nicht wirklich, oder? Schauen wir nochmal da hinten. Ihr seht doch die komischen Ruckler, ich bin doch nicht geistig behindert. Schau mal so, was soll denn das? Ich tu überhaupt nichts. Okay, wir müssen auf alle Fälle. Was tut denn meine Maus? Kruzifix, ihr scheiß kleinen Scheißratzen hier! Kruzifix! Außertappen. Rocket aufmachen. So. Kruzifix, ich krieg en scheiß Schlaganfall. Was soll denn die Kacke? So, normal. Ja, übernehmen. So, okay. Wehe, du spackst jetzt wieder umeinander. Dann scheiß ich dir en linden Haufen ins Gesicht. Somebody touch my Gulasch. Gulasch. Mit scharfem R. Somebody touch my Gulasch. Warum machst denn du immer so komische Sachen? Somebody touch my Gula. Gula, Gula. So, ich muss auf alle Fälle da irgendwo hin. 7. 7, 8. Okay. 7, 8. Wo muss ich denn dann hin? Wo ist denn die Matz? Die ist doch da dann in die Richtung irgendwo. Hey, Alter, was macht denn meine Maus für spastische Scheiße? Ich krieg gleich einen Anfall. Somebody touch my Gula. Somebody touch my Gula. Das ergibt alles keinen Sinn, ne? Also ärgerlicherweise seht's ihr das ja grad net. Ich hab da links an meiner Armbanduhr, da ist jetzt grad meine Fresse drüber, also da halt einfach. Eine Entfernungsmessung angezeigt, wie weit sie weg ist. Ja, was hilft mir dieses Drecksloch da oben, wenn ich da auch aus der Tür rauskomm? Was soll ich machen? Was soll ich machen? Außer mal einen Batzen Munition einsammeln. Ah ja, da ist ein Loch in der Wand. Was ist denn das wieder für eine ekelhafte Scheiße da? Sollen wir da mal reinballern? Okay, das hilft uns nicht weiter. Sie übergibt sich. Verdammt, muss ihn zurücksetzen. Wie geht's voran? Sie übergibt sich. Viel mehr, als ihr Körpergewicht zulässt. Oh, großartig. Sie übergibt sich? Wir werden viel mehr von ihren hässlichsten Freunden begegnen, wenn das so weitergeht. Okay. Wir müssen sie finden, und zwar schnell. Das nimmt langsam über. Seid's mir nicht böse, ich muss nur mal schnell in meine Mauseinstellungen rein, weil ich jetzt gleich wahnsinnig werde mit der Scheiße da. Ja, geh weg. Das ist ja Wahnsinn, was ist denn das? Hallo. Ja, gut. Dem stimme ich zu. Dann wird's nicht helfen, meine sehr verehrten Damen und Herren. Es wird einfach nicht helfen. Was soll ich jetzt Tolles machen? Kann mir das jemand sagen? Evelyn finden. Ja. Offensichtlich kotzt Evelyn. Lustige schwarze Haufen, wo normalerweise lustige Viecher rauskommen. Die Frage ist, was soll ich jetzt groß machen? Viel wichtiger ist, dass ich ein Messer hab. Dann gehen wir halt einmal nochmal zu ihrem zurück. So, was tut denn meine Maus? Ich flipp voll aus! Mit der Scheiße, das war doch gestern auch nicht! Kruzifix! Dreckiger Hurenscheiß. Wundert's euch einmal nicht, ich tu da grad. Ich hab keine Ahnung. Ich heb meine Maus ein Stückerl in die Höh. Holy shit! Somebody touch my Schwarzbatzenviech. Man denkt, dass da jetzt wieder so schwarze Wichser umeinander laufen. Aha. Ein kleines Dirndl. Evelyn, magst du vielleicht bitte da bleiben? Oh, sie fahrt obi, sie fahrt obi, sie fahrt obi, sie fahrt obi oder auffi. Das wissen wir nicht so genau. Ah, ich hab weder Haare auf der Linsen noch irgendwo. Geistig behindert, oder was? Aushalten ming die schon viel. Vor allem, weil ich fast ein ganzes Magazin für so ein scheiß Mistviech brauch. Okay, wir kommen ihr wieder näher. Okay, okay. Also, wir müssen Evelyn verfolgen. Evelyn verfolgen. Jetzt kommen wir wieder weiter weg. This doesn't make sense. Ach, die lauft vielleicht ja auch davon. So ist es nicht. Oh, Musik, Musik, Musik macht bese Sachen. Gut, ein ganzes Magazin brauch ich nicht. Aber viel fein tut auch nicht, gell? Jetzt schauen wir mal, was da los ist. Bist du jetzt hie oder wuzelst du noch 3 Stunden am Boden umeinander? Da ist zu. Was ist das? Bombe mit Fernzünder. Eine Bombe mit Fernzünder, die nehmen wir doch. Ich tät gerne mal Munition finden, weil mir langsam aber sicher die Munition ausgeht. Fix, Mari. Was ist da oben los? Ja, Kruzifix. Man weiß halt aber auch nie, wann diese scheiß Mistviecher mal tot sind. Das ist wirklich unfassbar. Da schießt einer 34 Mal in die Fresse und sie zappeln alle irgendwie behindert umeinander und du weißt nicht, ja, ist er jetzt hie oder ist er nicht hie. Oder warte mal, dann schauen wir mal, jetzt hab ich bloß noch 17 Schuss. Bist du deppert? Die gute alte Bison. Bison, Bison, was weiß ich, wie man's nennt. Hauptsache es macht Peng Peng. Peng Peng. Oh, 8 Meter. Da brauchen wir wieder irgend so ein geschissener Scheißschlüssel. Alan! Alan, ich glaube, sie ist auf der anderen Seite der Tür. Aber ich habe keinen Schlüssel. Versuch, das Schloss aufzuschmelzen. Du bist auf dem untersten Deck, stimmt's? Schau in unserem Gepäck nach. Das Gepäck finden. Was weiß ich, wo unser scheiß Gepäck ist, Mann. Auf alle Fälle hört sich das schon wieder so, als wär da ein Viech dahinter. Was soll das? Hallo? Ah, flüssige Chemikalie, das ist wichtig. Was haben wir da? Ätzmittel. Was soll ich jetzt aus dem tollen Ätzmittel kredenzen? Kann man das etwa sagen? Pillen. Nahrungsergänzungsmittel, Pillen, die sich auf den ersten, also wir müssen zusammen mit Arznei verhandeln. Was ist das da? Eine starke Säure, die bestimmte Metalle auflösen kann. Das ist doch einmal was. Kannst du da mal rumätzen? Das mengen wir. Alle ätzen wir da ein wenig rum. Ja, da schaut's ja überhaupt nicht so aus, als täten nicht zwei so schwarze Drecksviecher kommen, dass ich. Bist du böse auf mich, Mami? Nein, Evie. Ich bin nicht böse. What the fuck? Warte. Wie hast du mich genannt? Ich will nicht mehr im Labor wohnen. Ich will ein Haus. Und ich will, dass du meine Mami bist. Okay, Evie. Ich werde deine Mami sein. Komm nur jetzt sofort mit mir zurück, okay? Okay, Evie. Wo bist du, Evie? Evie. Hallo? Was soll ich da herin? Da ist ein Wasserrad. Mister Wasserrad, können Se mal drehen da jetzt? Do draußen steht's, die Matz. Hey, sperr mi jetzt ja net. Evie, warte! Oh Gott, koa Alarm. Hast du sie gefunden? Ja, aber sie ist weggelaufen. Sie macht mehr Freunde, Alan. Die Dinger sind überall. Ich hab's dir ja gesagt. Sie macht mehr Freunde? Geht's dir gut? Mach du dir nur Sorgen, wie du Emily zurückbekommst. Oh, fuck. Wie soll ich denn da vorbeikomme? Oh, tschüss, ja, nur daneben. Was, von dem grablerten Viech kann ich noch abhauen. Aber eam net. Do gehst her. So is recht. Spring du irgendwo in der Wegschicht umenanner. Alles andere is mir wurscht, weil da jetzt mit Sicherheit noch mehr so Mistviecher kommen. Mir sperren ab jetzt mit Säure auf. Wer braucht Schlüssel, wenn man Säure haben kann? Munition! Jawohl. Munition is gut. Munition is gut für uns. So, kurzer Lagecheck. Okay, wir müssen wieder viere nach rechts. Noch mehr Munition. Da bin ich offensichtlich vorher vorbeigelaufen. Stirb, du Sau! Wo bist du hier, ja? Passt schon, haben wir schon noch 50 Schuss, alles cool, alles cool. Evelyn! Evelyn! Jetzt wart halt einmal auf mich! Kruzifix! Du möchtest aber, dass ich ihr Mama bin? Mama mit Vollbart! Und dann lauft sie wieder davon. Mach jetzt auf, die Scheiße. Hallo? Kommt da ja nix, außer ich sag, dass ich... Keine Reaktion? Ja? Tolle Wurst, und jetzt? Was bittschön soll ich jetzt machen? Hallo? Okay, vielleicht den richtigen Knopf drucken. Bin mir nicht sicher. Die Notfallverriegelung wurde aktiviert. Ich mag nix wissen von einer Notfallrollivierung. Ah, das muss ein ganz ein greisliches Gefühl sein, wenn du da aus dem Ding rauskrabbelst. Da hinten kann man aufsperren mit so Zeig, das tun wir jetzt mal. Mit dem Säurezeig, das wir da haben. Der Safe schot bestimmt net, da is mit Sicherheit was Tolles drin. Da haben so viele Bomben. Was soll ich mit den ganzen Bomben? Kann mir das einmal jemand sagen? Mal schauen, was wir da so alles haben. Wir könnten uns was zum Heilen herstellen, aber keine Ahnung, ob uns das irgendwie weiterhilft im Leben. Eve ist oben. Oben. Er geht nimmer ans Telefon. Alan? Alan, wo zur Hölle bist du? Was sagt uns des? Die Bomben kannst du am Boden hielegen, wenn wer drüber rennt, dann kannst du das zerreißen lassen. Ja, das ist der Plan. Boah! Du Mistviech, wo kommst du her? Bitch! Da hab ich jetzt überhaupt nicht damit gerechnet. Zefix. Zefix. Machen wir uns einmal was zum Heilen. Das ist einmal wichtig, mein ich. Ja, für was hab ich dann das da aufgemacht? Achso, das ist noch mehr Bomben. Sprich, ich muss die Typen mit Bomben zlegen. Das tun wir jetzt dann auch. Ich bin doch dafür, dass wir da mehr Bomben einwerfen. Was meinst du? Meinst nicht? Wieso kann ich das? What the fuck, Alter? Flipp mir nicht gleich so aus! Los mit dir! Oh, da kommt noch einer! Da kommt noch einer! Wieso kann ich die Bomben nicht werfen? Was ist das für Scheiß? Was muss ich mit denen tun? Ach, die muss ich da vor mir am Boden hin tun. Mei und mei und mei und mei. Fällt's auch himmelweit, fällt's da. So, wie komm jetzt ich da irgendwie irgendwo außer? Ich muss da irgendwas machen. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Grabbelt ma mal da außer. Grabbelt ma mal da außer. Da geht's weiter. Da geht's weiter. Jetzt heilen wir uns erst einmal. Also irgendwie, komischerweise, jedes Mal, wenn ich mir Heilung herstell, dann krieg ich kurz drauf aufs Maul. Stellen wir halt einfach keine Heilung mehr her, dann fehlt nix. Oder? Oder? Oh, wir haben einen Amerikaner auf Twitch. Bitch. Hallo? Hello, my name Birger. Hello? Ah, okay. Flup. Was ist denn da wieder los? Mach du ja keinen Scheiß da hinten, sonst gibt's Ärger. Wie bist du hergekommen? Wo ist Evie? Sie ist außer Kontrolle. Ohne ihre Behandlungen wird sie verfallen. Gut, dass ich schon sterbe. Die deutsche Vertonung ist wirklich miserabel. Da hätten sie mich ja hinstellen können. Vertraut sie. Das kleine Miststück. Nie hat sie. Okay, warte. Evie, nein, Evie, Evie! Alan, hör zu! Ich hab's nicht so gemeint! Sie versucht, die Kontrolle zu übernehmen. Du musst sie bekämpfen. Evelyn, stopp! Okay. Hör jetzt auf! Okay. Okay. Oh, jetzt sperrt's mich in ihren schwarzen Scheiß ei. Warum? Der PNX schreibt, Outlast ist besser gewesen. Da muss ich ganz ehrlich sagen, mir gefällt das um Welten besser wie Outlast. Und was wir dann am Samstag zocken, das überlegen wir uns am Schluss. Oh Gott, bin ich jetzt auch mit dieser Scheiße infiziert. Toll! Ganz, ganz große Nummer. Woo! Was soll ich machen? Was ist das? Keine Ahnung. Hallo? Hello? It's me. Oh, dun mer hacken. Hacken is immer gut. Hacken, da geht's immer weiter im Leben. Wenn mer gehackt gehört, kann ich jetzt da was tun? Hallo? Ich drück einfach mal Enter. Was soll das jetzt? Ach, da macht sie jetzt quasi wieder so eine Webcam-Aufnahme. Was passiert jetzt da? Was passiert jetzt da? Ach, das ist die Webcam-Aufnahme. Ethan. Du hattest recht. Ich hab dich angelogen. Das war falsch, aber ich will dir nur eins sagen. Wenn dich dies erreicht, such mich nicht. Vergiss, dass du mich je kanntest. Hab ein gutes Leben. Was ist das für eine Nachricht, Alter? Hab ein gutes Leben. Spiel ich da quasi die Vorgeschicht? Das ist ja die Nachricht, die ich... Ah! Mensch, hör auf! Na, hör auf! Mia! What the fuck? Wir werden für immer zusammen sein. Ich mag aber nicht für immer mit dir zusammen sein. How about that? Um Gottes Willen, was ist denn jetzt? Okay. Sequenz. Also ich, um ganz ehrlich zu sein, ich check jetzt grad gar nix mehr. Spielen wir mir quasi die Vorgeschicht, wir haben doch, hä? Ach, wir haben einen Flashback gehabt, einen kurzen vielleicht. Das ist natürlich ein bissel dumm. Erinnerst du dich jetzt? Ja, Evelyn. Ich erinnere mich. Können wir eine Familie sein wie vorher? Nein, Evie, wir können keine Familie sein. Wir waren nie eine Familie. Wir werden das nie sein, eine Familie. Dann brauche ich dich nicht mehr. Fuck you! Du kleine Mistbritschen, Kruzifix, bist du behindert? Wo ist jetzt mein Maschinengewehr? Ich mag Maschinengewehr, hallo. Speichern. Speichern. Ein Kassettenrekorder nimm ich auch zum Speichern. Ja, toll, muss ich jetzt wieder umeinander laufen. Mann, reg mich nicht auf. Reg mich nicht auf und spinn nicht. Du bist so behindert, dann nimmt's mich. Ja, da brauch ich wohl nen irgendwas Schlüsseldings. Ich weiß nicht. Ja, weißt, mir wird immer alles abgenommen, außer meine Taschenlampe. Die lassen se mir. I don't get it. Hello? Hello, can you open this case, please? C. C. Gib mir, ja, Chemikalie am Arsch vielleicht. Was soll ich mit scheiß Chemikalie? Ah ja, da ist das. Das ist also ihre Aussage. Sie findet einen grintigen Dreckslaptop. Er ist wohl kaputt. Wirklich? Du hast es aber nicht mehr ausprobiert. Gib's zu. Was ist jetzt da wieder? Was ist jetzt da wieder kaputt? Ich weiß es nicht. Ist ja wurscht. Erst einmal Habedere an die weiteren 60 Leute, die es grad einergeschwappt hat. Da geht ja a Leiter auf. Oh, du, da dürfen wir gar nicht lang umeinander. Da schwappt uns einmal sauber die Leiter auf. Da wird schon keiner runterfallen währenddessen. Dann fehlt sich da auch nix. Ich möchte auf alle Fälle gern mein Maschinengewehr wieder. Beziehungsweise ich korrigiere, meine Maschinenpistole. Oder haben wir irgendwelche Waffenkenntnisse im Chat? Was ist ein Bison oder Bison oder was auch immer, wie es heißt? Was hat's denn jetzt da? Geil, wenn ich da hingeh, dann halt sie sich auch schon hin. Nett gemacht, nett gemacht. Kannst sagen, was du magst. Ja, und jetzt spring ich da wieder runter, oder? Nein, nicht jetzt von irgendjemandem davonlaufen ohne Waffen. Ich mag nicht. Vielleicht funktioniert er noch. Da läuft die Kamera. Ich geh schwer davon aus, dass er noch funktioniert. Okay, da haben wir hergekommen. Das weiß ich jetzt net, was das für ein Raum ist. Ethan. Ethan. Hoffentlich schaffe ich es noch. Hoffentlich schaffe ich es noch. Ja, wennst nur e Viertelstunde in die Kamera eischaust, dann vielleicht. Net. Also er ist auf S2. Oh, leck du Klein! Da! Hör auf, Evelyn! Fuck you! Bitch! Warum hab ich Löcher im Arm? Halluzination. Halluzinationen, das hat sich aber. Wo ist sie? Hau ab. Ohne Scheiß, warum denn immer kleine Scheißkinder? Die PP19 Bizon, Pistolet, Bullen, Bizon, russisch, блять, блять, Rush B, блять, ist eine russische Maschinenpistole, die zwischen 1993 und 1995 entwickelt wurde. PNX. Danke für diese Information, haben wir heute wieder ein bissel was gelernt. Übrigens heißt auf Russisch jedes Wort блять und Rush B. Mehr gibt's nicht. Julia, du kannst mich natürlich abonnieren auf Twitch. Das heißt da nicht abonnieren, sondern followen. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wo haben wir überhaupt? Wir sind mal auf 3F, 4F, 3F, 2F, ich muss da ganz oben. Um Gottes Willen, wie soll ich denn da runnerkommen? Haben wir ja grad aufgegraben. Ich hätt so gern, ich hätt so gern wieder diese Bizon. Hey, über Kapitänskabine. Brauch ich da jetzt einen Scheißschlüssel? Da liegt alles drin, was ich brauch. Da liegt alles drin. Oh, der Kreuzschlüssel, der ist wichtig, der ist wichtig. Karte des Schiffs, ja, die nehmen wir auch mit. Was liegt da sonst noch so rum? Jetzt probieren wir's einfach mal mit dem Kreuzschlüssel aufzudreschen. Na, da brauchen wir einen Dietrich, oder was? Ach, Alter, ich find halt den jetzt mal. Der 420er ist auch da, habe die Ehre. Der Stream läuft seit 42 Minuten. Also so weit haben wir noch nicht gekommen bis jetzt. Was haben wir da? Eine Bombe mit Fernzünder. Das ist ja schon mal ebbs. Okay? Ja. Aber einen scheiß Dietrich brauchen wir. Wo haben wir da? Da waren wir überall. Mehr gibt's da quasi nicht. Aber da gibt's ja irgendwo einen Treppengang. Haben wir da schon eingeschaut? Kraut. Da liegt auch Bomben. La bomba. Sensuell, moppenpito, sensuell, sensuell, moppenpito, de bleil, sensuell. Oh Gott. Please kill me. Nein! Okay, da kann man runnerspringen. Gott sei Dank, dass nichts fehlt. YouTube hat circa 10 Sekunden mehr Verzögerung als Twitch. Das ist interessant. Hab ich nicht gewusst. Also, das ist nicht irgendwie von mir so eingestellt, sondern das ist tatsächlich so. Jemand hat die Inhalte mitgenommen. Enektoxin, Zerblut, Alindi, Blub, Behälter, Arschlecken. Okay. So, was hat's jetzt da herunten gleich nochmal gegeben? Da ist der Laptop-Scheiß, da kann man was aufsperren, da muss ich was aufätzen. Gut, dann werden wir wohl oder übel weitergehen müssen. Wir haben ja ein paar Bomben. Also wenn Viecher kommen, sprengen wir's einfach in die Luft. Was haben wir da? Gut, speichern wir schnell noch dazwischen. Schadet auch nicht, damit wir den ganzen Scheißdreck nicht nochmal machen müssen. Und dann gehen wir einfach mal in die andere Richtung. Da die Vorschlag. Schlag ich vor, da gehen wir in die andere Richtung. Psst. Da geht's runner, das ist gut. Ich hör schon wieder irgend so ein Drecksviech. An der anderen Seite verschlossen. Bitch! Schauen wir mal, was da noch so gibt. Eine MPM-Pistole mit zwei Schuss. Wow! Das haut mich glatt vom Hocker! Birger 25 plus hat Resident Evil fast durch und wundert sich, wieso der Dietrich sich am anderen Arsch des Levels befindet. Ja, das stimmt. Sonst gibt's da ja nimmi. Hey, kummt, zwo Schuss, das is aber schon ein bissel lächerlich. Was soll ich da damit machen? Ist das die brutalste Pistol in der ganzen Welt? Was, du bist doch tot! Bist du tot? Bleib i alling. Mist. Wichsgriffe-Finger. Oh shit. Munition! Was soll ich da damit? Was soll ich machen? Hello? Ich brauch kein Rettungsweste, ich brauch was zum Schießen. Ich mag net schwimmen. Schöne Wörter mit Sch. Schwimmen, schießen. Schießen gefällt mir besser. Ja, da is auch wieder nix drin. Kruzifix. Liebe Janet, ich mag jetzt auch net lesen. Ich will nicht lesen. Ich sag's euch ganz ehrlich, vielleicht sollt man mal so Pillen fressen. Dann sehen wir mehr Items. Jawohl! Lad einmal ein wenig nach, damit wir mehr scheißen können. Bootsfahrten auf den Amazonas. Ja, da hab ich jetzt aber auch keine Zeit net für den Scheiß. Was liegt da hinten? Nix. Kruzifix! Da drin gurkt doch wieder so ein Mistviech umeinander. Was sag ich denn? Oh shit. Oh, brutale Pistolen, brutale Pistolen. Brutale Pistolen, das is gut. Chemikalie, wichtig. Was haben wir da? Nix. Wow, da wird sogar angezeigt, wenn ich einen Deckel aufmachen kann. Ob mir das so massiv viel weiterhilft, das weiß ich nicht. Ist da sonst noch irgendwas? Ist da noch irgendwas? Wie kommt man denn dann da rein da? Kriminalfeiger. Kriminalfeier. Also ich bin unentschlossen. Kojen, Wartungsraum, Lagerraum. Im Lagerraum waren wir noch nicht. Müssen wir mal in den Lagerraum einluen. Herr Lagerraum. Und da geht's obi. Okay. Hello? Hab ich kein Messer mehr? Kruzifix, muss ich jetzt die Scheiße da kaputt schießen, weil ich sonst nicht weiterkomme, oder was? Kraut, ich brauch kein Kraut! Mit dem Kraut schießt sie sich so schlecht. Haben wir da? Auch nix. Fuck, ich muss das Fass kaputt machen irgendwie. In der Hoffnung. Okay, Schießpulver, Schießpulver ist gut. Da können wir uns Munition machen. Schießpulver ist gut. Mehr Munition, sonst ist da nix mehr. Haben wir da noch was herin? Nö. Da sind wir gekommen. Was passiert eigentlich, wenn man das dann... Ah, Mehrzwecksicherung. Die Mehrzwecksicherung, die snappen wir uns mir jetzt mal. Und hauen wir diese Mehrzwecksicherung einmal da wieder in den alten Kasten rein. Mal schauen, was passiert. Absolutely nothing. Okay. Dann nehmen wir die Mehrzwecksicherung halt wieder mit. Was tat man sonst? Da geht's außer. Waren wir jetzt da überall? Ja, gut, dann müssen wir die Treppe. Das schreckt mich doch nicht so! Frau geht dahin, das wäre doch nicht nötig gewesen. Danke. Dere. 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 So, kommt man jetzt da unten? Wir müssen auf alle Fälle. Tolle Wurst. Fabelhafte Wurst. Ja, und jetzt? Was soll ich jetzt machen? So, kann mal jemand schauen, was ich mache muss? Ich hab keinen Bock, jetzt da 5 Jahr lang umeinander zum Laufen. Da kann man auf die Ebene, kann man nicht. Da waren wir, oder? Tja, ich bin unschlüssig. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bin unschlüssig. Ich brauch irgendwo so komischen Säurescheiß. Und haben du ich nix. Schauen wir mal einfach nochmal dahinter, das hilft ja sowieso nicht. Ah, das Teil kriegen wir jetzt auf da. Stimmt, wir haben ja den Kreuzschlüssel gefunden. Die Frage ist, da kommen wir ja, na, da kommen wir ein Deck weiter nach unten. Und mit der Treppe komm ich da ja nicht hin. Was ist denn? Meine Fresse, Breite. Was ist da schon wieder los? Louis, das Kabel ist komplett durchgeschmort. Wir hatten zwar ein Ersatzkabel, damit mussten wir aber etwas auf der Krankenstation 3F reparieren. Du musst Dr. Waddle danach fragen. Die brauchen mich unten im Maschinenraum Nummer 2, aber ich kann nicht runtergehen, bevor wir das Teil nicht wieder in Gang bekommen. Okay, das heißt, ich brauch die. Somebody touch and must forget! In 3F. Somebody touch and must forget. Somebody touch and must forget. Danke dir. Also, wir müssen mal in die Krankenstation in 3F. Gut, da braucht man aber diesen Säurescheiß. Sprich, wir müssen jetzt da wahrscheinlich einmal umeinander gurken und so Säurescheiß finden. Und die Sicherung braucht man auch, oder? Ja, genau, die muss ich von oben wieder holen. Hilft eh nicht. Oh, da ist Messer, das ist gut. Was ist denn jetzt? Nicht da unten! Du sollst auffi, bist du behindert? Du Mongo? Ah! Die Viecher sehen mich, das ist natürlich gut. Wieso leben die jetzt wieder? Da war ich doch vorher grad. Speichern schadt nie. Fuck you, da war ich doch schon. Oh shit, Alter. Du sollst hinaufklettern, du Mongo! Kruzifix! Die Viecher alle wiederkommen müssen. Unfassbar. So, und dann sollst du jetzt da F hochklettern. Auf 2F, glaub ich, waren wir noch nicht, oder? Waren wir auf 2? Nein, waren wir noch nicht. Okay, nachladen. Nachladen. Ein bissel Ammun werden wir ja dennerscht finden. Hallo? Hallo? Okay, dann müssen wir wieder Säure hinscheißen. Oh, leck, Alter! Bitch! Fuck, Kugel verbraucht. Machen wir Mikrowelle auf. Flüssige Chemikalie in der Mikrowelle. Warum nicht? Wo auch sonst? Hä, da waren wir doch dann auch schon. Na, da waren wir noch nicht. Nein. 16 Jahre seit dem Albtraum von Raccoon City leiden die Überlebenden immer noch. 16 Jahre nach Raccoon City, das kann sich hingehen. Okay, schauen wir weiter. Da waren wir auch schon. Menno! Ich bin etwas ratlos. Meine Damen und Herren, ich bin etwas ratlos. Ich weiß nicht so recht, wo ich hingehen soll. Hier ist ein Schalter. Nein. Ist dort Munition? Nein. Schießpulver. Schießpulver. Wir kombinieren uns etwas Munition. Was ist denn da hinten überhaupt? Da ist ja gar, doch, da liegt eine Bombe. Birger, es gibt einen, der zum Gasmaß Ziegenliter sagt. Was? Ziegenliter? Asozial. So, ich weiß nimmer, wo wir hin müssen. Oh, das Messer darf ich nicht vergessen. Okay. So im scheiß Messer nimmst Pistolen, hallo? Oh shit. Du hast ja gar keine Arme. Ah, Bombe. Bombe! Entriegelt! So, die Frage is jetzt aber bloß, wo mer jetzt hinkommen. Jetzt kommen mer auf 1F obi. Das hilft mer aber an Scheißdreck. Der Speisesaal. Da waren mer noch net. Los geht's. Speisesaal. Ich möchte etwas speisen. Na, da waren mer tatsächlich noch net. Der schaut. Mann. Magst du bitte sterben auf ein paar wenige Schuss? Das war voll toll, ich hab nämlich keine mehr. Schießpulver, Schießpulver is allweil gut. Mehr Munition is immer mehr gut. Die Frage is jetzt natürlich, wo is dieses Drecksviech hergekommen? Hau mal eine Bombe an die eine Tür mit Säure. Das glaub ich funktioniert net. Ja, Maschinengewehr, Munition, das is alles schön und toll, aber was soll ich damit, wenn ich... Weißt du schon? Kann da bitte irgendwas drin sein? Na, warum net? Was soll ich machen? Okay, dann gehen mer halt durch die letzte Tür durch. In den Aufenthaltsraum. Is jetzt da mal irgendwas Brauchbares drin, Mann? Kraut, das aus dem Sessel rauswächst. Warum nicht? Was is das? Lässt sich nicht öffnen. Was is denn das wieder für ein Scheiß? Kombiniere, kombiniere. Ich muss das genauso wie an der anderen Seite machen oder genau umgekehrt. Okay. Birger, so schlau! Oh, Säure, Bitches! So, jetzt kommen mir da überall rein. Mir haben ja jetzt so total brutal. Jetzt gehen mir erst mal da in Koje um und holen uns verdammt nochmal Munition. Los geht's! Mir haben ein sauertes Brutal. Der Herr Höppler is aa am Start, habe die Ersen. Und ein paar Eingeschworene han ja alle aber noch im Twitch. Schaut auch viel besser aus. Was schaut viel besser aus? Im Twitch? Schaut's Spiel besser aus, oder was meinst du? Im Gästezimmer waren wir auch noch nicht. Warum waren wir denn im Gästezimmer noch nicht? Um Gottes Willen. Hello? Speichert mir erst einmal. Jawohl, speichern schadet nämlich nie. Noch mehr Ätzmittel. Sehr gut. Pistolenmun. Ah, da fehlt ja hinten und vorn nix mehr. Franziska. Bla, hier immer noch bla. So, wo müssen wir hin? So, ans Ende des Ganges, da müssen wir mit dem Ätzmittel einspritzen. Einspritzen. Ab jetzt ist der Stream ab 18. Spritze mal sauber ein jetzt da. Stimmt, die Sicherung müssen wir auch noch holen. Das darf man nicht vergessen. Aber vorher holen wir die Bomben und einen Schrankschlüssel für die Kapitänskabine. Da ist unser verdammte MG drin. Beziehungsweise Maschinenpistolen drin. Was natürlich super gut ist. So, was haben wir noch? Haben wir da schon sauber durchgeschaut jetzt, ja? Nicht, dass ich da wieder irgendwo die Hälfte liegen lass. Unterm Bett oder so ein Krampf. Na? Doch, da hätt ich wieder was vergessen. Ah, Bomben. So, dann, jetzt pass auf. Kojen, Speisesaal, was auch immer. Da hinten weiß kein Mensch, was das ist. Da gehen wir jetzt aber hin. Schauen wir mal, dann sehen wir's schon. Hello? Hello, my friends, my dear friends. Ah. Für die Wodka-Gun. Was hammer da? Noch mehr Bomben, jawohl. Da hammer a Kistl. Hey, Kistl, gehst du mol her? Kistl. So, Kistl, tu mol aufmache. Is da was drin? Ein Dietrich! Den hammer doch aa braucht vorher irgendwann einmal. Nein, ich verbrauch jetzt koa Munition für diese scheiß Behindi-Puppen da. Oh shit, da hammer wieder irgendwelche Drecksviecher. Psst. Wir müssen auf alle Fälle erst einmal eins obe in den Freizeitraum. Das is einmal das Erste, auf was wir uns jetzt mal auf den Weg machen. Phase 1, ab nach unten. Jetzt muss ich mal schnell, weil wir grad von unten schmatzen, die Kamera a bissl oberdrahn, damit mei dämliches Fressbrett da irgendwie a bissl passender da is, wo's hiegehört. So, wo is das Treppenheisel? Treppenheisel, ab nach unten. Wie viel Mun hammer? 19 Schuss. Okay, da sollt ma zwei, drei Viecher schon killen kennen. So. Und dann müssen wir ganz nach oben erst noch. Okay. Nicht das, andere Richtung. Psst. Das Hauptproblem wird diese Sicherung holen, weil ich muss ja wieder uffeh. Jetzt ätzen wir erstmal den Scheiß da weg. Ein Rucksack, mehr Objekte, mehr Ätzmittel. Jawohl, da is wieder, das ganze Ding is wieder voll. Jawohl, Munition für Ding, Kraut können wir brauchen. Was haben wir da? Bomben, Bomben. Das is gut, das is gut für uns. Okay, das hat sich auf alle Fälle rentiert, das da herunten zum Holen. Was tut denn da so? Haut ihr bitte schön ab. Du Mistviech, du Dreckiges. Ich hab die genau gehört. Ich hör die schon trapsen, gell? So. Also wir können natürlich. Also die können wir auch nicht irgendwie bescheißen. Sprich, die müssen wir da drin stecken lassen, sonst können wir nimmer nach oben. Und wir müssen natürlich nach oben. So, jetzt müssen wir kurz einmal checken, wo. Wir müssen 2F, 3F, in den Raum 4F. Wir holen uns jetzt mal aus der Kapitänskabine unsere Bizon-Pistole. Maschinenpistole. Aus Wodka, ein Wodka-Revolver. Mit dem geht's uns nämlich gleich viel besser. 4F, 3F, 4F. 4F is gut. Scheiße, da müssen wir, glaub ich, ja durch den Aufzug. Lalelu, wieder obi. So, wo is der Aufzug? Da is der Aufzug. Also quasi einmal ums Eck und alles is toll. Okay. Wenn wir schon mal da sind, können wir auch gleich einmal speichern. Ja, ich seh schon, das is sehr nah an die alten Resident Evils mit die verschiedenen Stockwerke und schalt da frei, find das Teil, mach die Tür auf und so weiter und so weiter. Is schon ganz cool. Keine Ahnung, mir gefällt's. Mir gefällt's wirklich. Ich bin lang, schon e Zeitl nimmer so begeistert gewesen von einem Singleplayer-Spiel. Ausgenommen jetzt mal Kingdom Come, was ich in meinem Urlaub einfach mal schnell durchgesuchtelt hab. Warum zum Himmel liegen da eigentlich Bomben rum? Kann es sein, dass das alles Attentäter sind? Ja. Oh Gott, da haben irgendwo Vieh. Oh. Erschreck mich nicht so, du Assi-Kackviech. Na, da gehen wir andersrum. Da gehen wir andersrum, da ist der Weg kürzer. Vielleicht auch mit mehr Viecher, aber dann hilft's auch nicht. El Capitano. Stopp. Ich hab di genau gheert, du Mistviech. So, jetzt merk emol auf. Jetzt ziehen mer mol des do um. Und dann passt des. Wie viel Schuss hammer? Wow, mir hammer 230 Schuss. Des is natürlich einiges. So, jetzt is die Frage, was müssen mer jetzt tun? Wieder eins nach unten und dann im Steuerraum emol den Scheiß do aufmachen. Und dann werren mer schon sehen, wo's weitergeht. So, kann mer do owwispringen? Do hat mer vorher owwispringen können. Des is okay. So, passt. Hauptsach, mir hammer unser Wodka-Gun wieder. Des is emol des Allerwichtigste. So, magst du do bitte aufsteigen? Hallo? Hinauf. Danke. So, ab in den Steuerraum. Wie mer einfach immer dazu neigt, sobald mer Munitionsüberschuss hat, einfach Vollgas drauf zum halten. Is very interesting, Sissi. Oh, mir hammer ja en Dietrich für diese Box. Do gehn mer hinter uns noch schnell die Box aufmachen. Weil für was anderes, glaub ich, braucht mer die Dietriche nämlich net, wie für so Kasten und Kisten. Eine antike Münze! Wow. So, neues Gebiet, meine Freunde. Freunde der Sonne, neues Gebiet. Da is eine Tür. Wieso komm ich da net rein? Hallo? Aha, im Duschraum is a Loch. Schau's eh net an. Schau's net an. Im Duschraum is a Loch. Oh Gott, des is net gut. Des Schiff is ganz schön groß. Was zum Fick is denn des eigentlich do? Ich find doch do jetzt mit Sicherheit auf dem Schiff wieder irgendein riesendrum Labor. So wie's immer is. So, jetzt müssen mer mol ganz kurz mei Headset anstecken. Und e kleines Gummibärle essen. Geht nix über e schnurlos Headset übrigens. Wo bin ich denn jetzt? Ah ja. Da hat jemand einen ordentlichen Bierschiss in die Schüssel gepflanzt. Was schäbert denn da so? Hörst du auf? So, mir machen uns jetzt auf alle Fälle mol was zum Heilen. Mir machen uns Supermunition. Und was hammer noch? Und nochmol was zum Heilen. So. Mir loben alle unsere Waffen noch. Supermunition. Weil wenn da so viel Zeig rumliegt, des kann nix. Sag ich doch, dass des nix Guts heißen kann. Scheiße. Ja, wo soll ich mich denn da verstecken? Hallo? Ah, der is aa noch. Bist du bleed im Schädel, oder? Dann spreng ich dich halt in 1000 Stückel, du Bitch! So. Nur die Ruhe, Freunde. So, was hammer jetzt da? Ach, des is des Kabel. Very good. Very good. Ich hab gar net so hundertprozentig aufpasst, wo mer überhaupt hingegangen sind. Wo hammer überhaupt? Ah ja, in der Krankenstation. Okay, des passt. Netzkabel. Sehr gut. So, schauen mer mol da noch weiter. Gibt's da was? Gibt's da was? Na, da geht's aa net weiter. Der 24er, des war der mit dem Bierschiss, ja, ich glaub aa. Es muss doch noch irgendwas Nützliches in dem Krankenhaus, in der Krankenstation da herin geben. Des gibt's ja net. Kann ich net glauben. Ha! Ätzmittel, sag ich doch. Jetzt kenne mer würsten. Oh. Hoppala. Koppala aus der Couch. War schon so. Du, das war schon so. Der Fette war auf alle Fälle der mit dem Bierschiss, das is eh klar. So, die 1-Million-Euro-Frage is jetzt eigentlich bloß noch, wie ich die Sicherung von da unten rauskrieg. Wie ich die Sicherung. Ach, man kann da klettern, oder was? Ah. Der Wauzi is aa da. Habe die Ehrsen, Herr Wauzen. Also irgendjemand fragt offensichtlich nebenbei schon grad wieder, warum ich kein Twitch-Partner bin. Es hat folgenden Grund, weil ich dann nimmer auf YouTube streamen darf. Und das war natürlich kacke. Wer allerdings eine Subscription dalassen möchte, so wie er das bei Twitch kennt, der kann das bei YouTube gerne tun. Kost genauso viel. Es geht sogar noch mehr an den Streamer als an die Plattform selber. Ja. Heißt bei YouTube allerdings Unterstützer oder Supporter, glaub ich, auf Englisch. Und net. Moment, ich glaub, da müssen wir hin. Nein, müssen wir net. Oder VIP hat's mal geheißen. Ja, genau. Und deswegen werde ich wahrscheinlich so schnell kein Twitch-Partner, beziehungsweise niemals Twitch-Partner. Wo is jetzt dieser abgefuckte Dings? Kannst du da bitte aufgraben jetzt? Ja. So, wir haben die Sicherung, wir haben das Kabel, wir können nun den Fahrstuhl wieder in Betrieb nehmen. Der Wauzen hat sich die Wiederholung angeschaut. Du wirst aber nicht die ganze. Sag mir bitte nicht. Hoppala, jetzt hab ich aus Versehen geschossen. Der Aufzug geht wieder. Ich glaub, wir müssen Richtung S2. S2 hat's geheißen, oder? Da ist der andere in so einer Letten drin, wie bei Alien. Ja, also in die bisher Unwissen, Finger weg vom Radler. Ja, das stimmt. Er wartet. Oh Mann. Oh, Munition liegt da schon wieder. Fackelite! Oh, die Musi heißt auch nix Gutes. Die heißt nix Gutes, Männer. Wo kommt dieses Drecksviech jetzt daher? Was hast denn du da vor über mir? Psst. Ich sag's euch, wenn jetzt so wieder irgend so ein. Ja, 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 ja. Scheiß Mistviecher. Mit einer geschissenen schwarzen Drecksletten. Flüssige Chemikalie. Okay, was haben wir da noch? Ein wenig Kraut. Machen wir uns noch was zum Heilen und sonst können wir eigentlich eh nix machen. Wir können uns noch was Brutales zum Heilen machen. Das werden wir auch machen, glaub ich. So. Heilung schadet nie, Munition haben wir echt einigermaßen viel beieinander. Ich muss ganz ehrlich gestehen, das Einzige, was ich momentan allgemein an Resident Evil 7 nur ein bisschen zu bemängeln hab, ist die geringe Vielfalt an verschiedenen Gegnern. Da liegt schon wieder so viel Munition. dass da jetzt gleich was passieren wird. Aa nochmal Munition. Jetzt hammer über 300 Schuss. Könne mer umenanner ballern wie die Vollidioten. Ballern! Entschuldigung, das hat jetzt schon sein müssen. Wobei ich wahrscheinlich jeden Schuss brauchen werde. Oh, shit. Nein, nicht der Dicke schon wieder. Hat's ihn zerrissen, den Dicken? Wie gesagt, jedes Mal, wenn ich mir Heilung herstell, dann kommt entweder der fette Bierschissmann und macht mir wieder Au, au. Oh, da ist so viel Munition. So viel Munition, dass es da jetzt mit Sicherheit gleich Ärger gibt. Hallo, meine Damen und Herren, wir dürfen gespannt sein. Wo sind wir überhaupt? Da waren wir doch schon. Der Gepäckraum. Scheiß fucking Gepäckraum waren wir doch auch schon. Wie er allweil aus Versehen da umenanner schießt. So verschissen viel Munition. Die Oma hat Schiffverbot oder die Oll treibt sich überall rum, aber da klappt ihr Rolli wohl nicht. Das kann natürlich jetzt, also ganz ehrlich, wenn jetzt da die Oma irgendwo rumwagelt. Ja. Ich will, dass du etwas für mich machst. Jetzt bin ich gespannt. Ethan. Ethan! Ethan! Ethan. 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 Hey, psst. Hey, psst. Ich weiß, ich weiß. Ich werde dir nichts tun. Ich hätte es nie getan, wenn ich die Kontrolle gehabt hätte. Was meinst du damit? Ich bin kein Killer, Junge. Auch nicht Margaret. Oder mein Sohn Lucas. Oder unsere Zoe hier. Das Mädchen Evelyn. Das ist wieder Flashback. Sie steckt dahinter. Was zur Hölle ist sie? Was hat sie euch angetan? Sie hat uns mit ihrer Gabe infiziert. So nennt sie es. Ich fand sie in einem gestrandeten Tanker im Bayou. Danach hat sich alles verändert. Sie hat euch infiziert und die Kontrolle übernommen? Nein. So einfach ist das nicht. Jetzt bin ich gespannt. Sie macht nur. Sie dringt in deinen Geist ein und deine Seele. Du kannst dich nicht wehren. Du bist mit ihr verbunden und hast einfach diesen Drang zu. Also die Psychofamilie war vorher offensichtlich ganz normal. Genau wie Mia. Also hat mir Mia die Nachricht wegen Evelyn geschickt. Hör zu. Das Mädchen will nur eine eigene Familie haben. Sie ist der Schlüssel. Okay? Du musst sie finden und aufhalten. Ethan. Mia heißt Mia, wieso bist du der Schlüssel? Bitte. Hilf meiner Familie, bitte. Was möchtest denn du? Evelyn, lass die Finger von ihm. Ich hab den dumpfen Verdacht auf einen Bossgegner. Ich kann ihn dazu bringen. Dumpfer Verdacht. Dummchen, ich hab doch gesagt, ich werde dir nicht wehtun. Wag es nicht. Oder was? Du bist nicht meine Mami. Erinnerst du dich? Hallo? Warum kann ich bloß im Bohn in d' Lett neischauen? Hallo? Ach, ich bin jetzt wieder der Ethan. Ethan! Ethan! Und jetzt hab ich wieder das dumpfe Gefühl, der Bossgegner ist vielleicht die Mia. Mia, muss ich die vielleicht... Oh Gott, da ist die andere Kleine hinten. Nimm das. Und der Ethan. Was? Was machst du da? Was machst du da? Rette dein Leben. Oh, oh. Du musst gehen. Ich mag aber nicht gehen. Du hast doch die ganzen Knarren und ich hab jetzt wieder gar nix. Warum denn? Nein. Los, bring das kleine Miststück um. Nein. Nein. Mia! Nein! Also die kleine Eva. What the fuck, wo bin ich denn jetzt wieder? Jetzt bin ich wieder er. Mann, jetzt hab ich wieder nix. Außer mein abgeschnittener Arm. Und das geschissene Serum. Mann, oh. Was soll ich denn machen? Miststück. Wo zum Teufel bist du? Du kleines Miststück, wo zum Teufel bist du? Du hast es doch grad stehen sehen, du gottverdammter Vollmongo. Was soll denn jetzt das werden? Wow, wo soll ich da jetzt groß hin? Hallo? Es ist alles deine Schuld, steht da. Ja, das ist toll! It's all your fault. Ich hätt mit Dödelmann. Professor Doktor Dödelmann unterschrieben hätt ich da. Oh, was liegt denn da umeinander? Fisch. Fisch. Ekelhafte Fisch. Bäh. Bäh. Gibt's irgendwas Ekligeres? Stinkt eigentlich irgendwas ekliger wie vergammelter Fisch? Ich glaub net. Ein Hubschrauber! Hilfe, Hilfe! Was? Warum ist da eigentlich da, das Boot ist doch vorher auf offener See irgendwo umeinander gegurkt und jetzt ist es einfach irgendwo da im Barz drin. I don't get it. Wo hammer denn da jetzt? Hammer jetzt wieder in dem abgefuckten Scheißhaus? Kommt jetzt dann die Oma wieder daher, dann flipp ich aber aus. Fischi? Freilich gehen wir unten durch, durch die Scheißletten. Wehe, Musik, leck mich am Arsch. Ich mag jetzt nicht erschreckt werden. Lass mich in Ruhe. Lass mich in Ruhe. Wo sind wir? Uh, ein Funkgerät. Ein Hubschrauber. Beobachten die uns von diesem Hubschrauber aus? Möglich. Schauen wir mal, was das Funkgerät sagt. Bravo 1, bitte kommen. Hier ist Alpha 1. Bericht. Habt ihr was? Eine Durchsuchung des Baker-Anwesens hat keine Überlebenden ergeben. Ich wiederhole, keine Überlebenden. Wir fanden aber Hinweise auf einen Kampf. Evelyn? Negativ. Doch wir haben verschlüsselte Nachrichten vom Sohn der Bakers, Lucas, an einen unbekannten Dritten gefunden. Ich bin der unbekannte Dritte. Du kannst dir wahrscheinlich denken, wer das war. Das ist großartig. Er soll im verlassenen Bergwerk südlich des Anwesens sein. Ich werde nachsehen. Roger, wir werden dich an den Koordinaten treffen. Wenn ihr Evelyn begegnet, lautet euer Befehl, sie zu eliminieren. Ich wiederhole, eliminiert sie. Ich hab das Gefühl, die Evelyn lässt sich nicht so einfach eliminieren. Ist da mein Scheiß drin? Sie haben Mias Objekt erhalten. Jo! Ist da vielleicht, also wie das wieder gegangen ist, es ist die gemeine, wer kennt sie nicht, die gemeine Beamkiste. Du gibst mir jetzt auf alle Fälle mal mei Schrotflinten. Du gibst mir mein Flammenwerfer. Granatwerfer brauchen wir nicht, da haben wir nicht so viel. Dann gibst du mir die Erste-Hilfe-Arznei. Dann gibst du mir mei Maschinengewehrmunition. Dann gibst du mir mei Pistolenmunition. Dann gibst du mir mei Flintenmunition. Dann gibst du mir mei Messer. Dann gibst du mir mei G17-Pistolen. Mei Pistolenmunition. Mein Brennerscheiß. Dann gibst mir, was gibst mir noch? Als Maschinengewehr gibst mir selbstverständlich noch. Starke Arznei. Jawohl, und dann haben wir noch vier Platz frei. Da ist jetzt natürlich fraglich, was wir da noch brauchen und was nicht. Aber das müssen wir uns halt dann einfach holen. Die Bomben mit Fernzünder schon mit Sicherheit auch nicht. Ja, also im Großen und Ganzen haben wir wieder voll dabei. Mir hammer voll dabei. Stopp, müsst mer do noch unser Dings do eina tun. Bis dohin dän mer mol brav nachladen. Jawoll. Oh, dann könne mer do wieder upgraden. Do dän mer doch gleich mol noch unsere antiken Münzen, die mer gesammelt haben, die dän mer aa noch aus. Mit denen könne mer uns Upgrades kaufen. Upgrades, Upgrades. Wir brauchen Upgrades. Was hammer do? Was hammer do? Do is die fette Magnum, die braucht nur acht. Und was hammer do herin? Das braucht nur zwei. So. So. Stabilisierer. Erhöht dauerhaft. Erhöht dauerhaft was? Entspannt die Muskeln und reduziert Stress, wodurch sie schneller nachladen können. Wirkt dauerhaft. Das schot doch einmal aa überhaupt net. So. Und die restlichen zwei Münzen, die steckt mer in die Magnum. Die Frage is jetzt natürlich, wie weit wir san. Wie viel so Münzen find ich noch? Wahrscheinlich nicht mehr genug. Also gefühlsmäßig hammer doch schon recht weit, tät ich sagen. Wir haben das komplette Haus, das Nebenhaus, das ganze Schiff durch. Wenn jetzt da wirklich noch viel kommt, dann bin ich schwer beeindruckt, muss ich sagen. Chemicals, we need some chemicals. Oh, die Musik heißt nix Gutes, Freunde. Ja, da können wir ja jetzt schießen. Jo. Headshot, bitch! Da han ganz schön viel Viecher, muss ich sagen. Was musst du immer so behindert umeinander wackeln, du Mongo? Wir killen sie alle. Einfach, weil mer's können. Und dann schauen wir da ein bissel rundrum, was da sonst noch so gibt. Hat sich rentiert. Ein Pistolenschuss gegen viel andere. Was haben wir da noch? Was hab ich da jetzt aufgeklappt wieder? Weißt, das kommt davon, wenn ich nicht schau, was wir aufklappen. Außerdem ist Pumpgun sowieso viel cooler, starke flüssige Chemikalie. Was können wir uns da noch zusammenmixen? Eigentlich nix, weil wir einfach, wir haben ja eh viel genug dabei. Ist ja wurscht. Ist ja eh viel genug dabei. An dieser Stelle zu solch später Stunde, wie lang haben wir jetzt da? 1,5 Stunden. Habe die Ehre erst einmal an alle, die ich leider Gottes nicht grüßen kann, währenddessen ich da zock. Wir spielen Resident Evil 7, falls es irgendjemand nicht gecheckt hat, weil irgendwie klicken die Leute auf den Stream, fragen aber dann, was ist das für ein Spiel? Da wo ich mich frag, lest eigentlich irgendjemand, es ist jetzt eine ernste Frage, lest eigentlich irgendjemand den Titel von dem Stream? Ihr müsst doch das am Handy oder am PC sehen. Mann, wieso fahren wir jetzt schon wieder so tief nach unten? Ich will. Und wo zum Fick hammer wir eigentlich? Das weiß wieder keine alte Sau. Wie wär's mit Schnauze, du Wichser? So. Bim, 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 bim. Oh. Diesmal überseh ich euch nicht. Sonst noch irgendwo so eine Späße? Nö. Da haben wir noch ein Krauterl. Ein wenig ein Krauterl. Was haben wir da? Machine Gun Mun. Okay. Hier ist schon wieder irgendwo so ein Drecksviech. Wo? Wo? Maul halten. Maul halten. So. Gibt's da sonst noch was? Nein. Wir kombinieren uns einmal gepflegt. Was kombinieren wir uns? Nochmal was zum Heilen, weil's wurscht ist. Schrotflintenschuss heben wir mal noch ein bissel auf. Was ist ist denn das da? Oh, das sind lauter so Sprengdinger, oder? Nennt sich Licht. Der Fanboy übrigens. VIP seit gestern kriegt der Sonder-Habe die Ehre. Solange ich mich noch dran erinnern kann und die Leute noch beim Namen kenne, gebe ich mir Mühe. Ich bemühe mich. Oh, was ist denn das? Was ist das? Magnum-Munition. Also ich muss ganz ehrlich sagen, Magnum-Munition haben wir sehr wenig gefunden. Was ist da los? Ja, das hab ich mir gedacht, dass du wieder irgendwo daherkommst, du Wichsviech. Bitch. Es. Stop this. I can't stop this feeling deep inside me. Wo haben wir da? Ja, han jetzt die Mistviecher aus Beton oder was ist denn los? Kruzifix. Okay, also irgendwo in dem Schacht. Entweder da oder gradaus geht's weiter. Gradaus geht's aber nicht weiter, weil da komische Holzstämmen sind. Dann muss halt draußen hin. So. Meine sehr verehrten, oh ja, da haben Bomben, okay. Bombe mit Fernzünder. Die Frage ist jetzt, was sprengen wir mit dem Fernzünder weg? Herr Bikerhuber, ich hab's mir schon gedacht, dass das das Netz da oben ist, dass halt das Bergwerk nicht einbrechen kann. Ich werde jetzt mal probieren, diesen Holzzaun da einfach wegzusprengen. Nö. Ich wollt grad sagen, oder diese Galeere, nennt man das Galeere? Eine Galeere ist ein Boot. Wie nennt man die Dinger gleich wieder? Weiß ich nicht mehr. Egal. Auf alle Fälle mit dem Teil fährt der Indiana Jones mal rum. Das ist alles, was ich weiß. Was haben wir da so? Also Player Rose schreibt, ich glaub, Evelyn steckt mit den ganzen Viecher unter einer Decken. Da sag ich, ich glaub, da bist du gar nicht weit weg. Ich glaub, Evelyn ist mit diesem Boot gekommen, hat diese Familie verseucht und kann ja die befehligen, also quasi kommandieren. Und die sorgt dann natürlich dafür, dass diese Familie nicht ganz dicht ist. Und holt sich Opfer. Schrotflintenmuni, können wir brauchen. Und durch diese Opfer verschmilzt diese schwarze Scheiße, so glaub ich, ja, ich weiß ja nicht, das wird sich schon irgendwie aufklären vielleicht, keine Ahnung. Hätt ich vielleicht noch mehr Zettel lesen sollen. Das war wieder explodiert übrigens grad. Oh. Crowd, crowd. And the laptop. Gimme, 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 gimme the laptop. Wenn da nochmal dreimal Kraut ist, was soll ich jetzt da noch sagen dazu? Ich kann nix mehr machen, außer mir noch mehr zum Heilen bauen. Was soll ich machen? Ja, ganz ehrlich, und die scheiß Magnum-Munition, die können wir auch wegschmeißen. Die braucht wirklich keine alte Sau. Money. Dank euch ist mein Kopf jetzt eine Woche wieder klar und zurück auf normal und sie denkt immer noch, dass sie mich hat. Da müsst ihr echt mal dran arbeiten. Sie sieht nicht nur wie ein kleines Kind aus, sie ist auch genauso blöd wie eins. Okay, also da geht's offensichtlich um die Evelyn. Mom und Dad sind aber immer noch voll drauf. Ich hab mir Gedanken gemacht, ist diese Fixierung auf Familie etwas, das ihr einprogrammiert habt, ein bisschen krank? Stimmt. Mia, Mia, Mia ist das Miststück, ist immer noch irgendwo zwischen Evie, Märchenland und Realität. Sie kann ziemlich gewalttätig werden. Das haben wir gespannt. Sie hat uns unseren Arm abgeschnitten am Anfang. Also habe ich sie in eine Zelle gesperrt. Dachte, vielleicht macht das Evelyn ärgerlich. Immerhin ist Mia ihr Liebling und so. Aber es scheint sie nicht zu kümmern. Sie geht, was? Sie geht sie sogar manchmal besuchen. Okay, macht doch Sinn, der Satz. Sie denkt, Mia ist ihre Mami. Wie gesagt, eure Biowaffe ist nicht ganz dicht. Geilster Satz ever. Entschuldigung, ihre Biowaffe ist nicht ganz dicht. Evelyns Familienfixierung nimmt langsam Überhand. Sie lässt sich alle mehr und mehr Arschlöcher von der Straße schnappen, wie ich grad gesagt hab, und fügt sie ihrer Freakshow von einer Familie zu. Vielleicht ist sie es leid, darauf zu warten, dass Mia zu ihr findet. Aber es ist eine Scheißarbeit für mich, weil ich den ganzen Schweinkram aufräumen muss, wenn jemand Neues kommt. Übrigens sieht Evie krank oder so aus. Ihre Haut ist ganz faltig und sie bekommt graue Haare. Soll das so sein? Es ist, als würde sie auf einmal alt werden. Ist Oma d Mia? Schmarrn, net Mia, quasi die bese Evelyn. Also wenn jetzt Oma, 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 bloß weilst kein Klosterfrau Melissengeist gekriegt hast, brauchst jetzt net grantig werden, okay? Oma, die Mia ist gar nicht deine Mama. Infection Report. Dieser Bericht beschreibt im Detail die auftretenden Symptome, wenn das im Inneren der E-Serie gezüchtete Bakterium einen Menschen infiziert. Bitte lesen Sie dieses Dokument aufmerksam durch, bevor Sie mit einem Individuum in Kontakt treten, das durch die E-Serie zur Waffe gemacht wurde. Das ist vielleicht gar nicht schlecht, vielleicht sagt uns das, wie man Endboss killt. Wird im Nachfolgenden als Schimmelpilz bezeichnet. Primärinfektion. Der Schimmelpilz nimmt Nährstoffe vom Körper des Wirts auf, um sich auszubreiten, und übernimmt langsam die Zellen im Körper. Als ein Nebeneffekt davon gewinnt das infizierte Individuum erstaunliche regenerative Fähigkeiten. Nützlicher Hinweis: Es regeneriert sich. In Experimenten entfernten wir Arme und Beine von Testpersonen und fanden heraus, dass sie imstande waren, die amputierten Gliedmaßen in wenigen Minuten wieder nachwachsen zu lassen oder anwachsen zu lassen. Okay, mittleres Stadium der Infektion. Sobald der Schimmelpilz das Gehirn erreicht, werden die Gedanken des infizierten Wirtes mit denen des E-Serie-Vermittlers in Einklang gebracht. Genau wie ich gesagt hab, die kann kontrollieren. Der Wirt beginnt, die Dinge zu hören und Halluzinationen zu erleben. Bald darauf gerät er vollständig unter die Kontrolle des E-Serie-Vermittlers. Wenn dieser Zustand anhält, verliert der Wirt jeglichen Sinn seiner selbst. Das heißt, diese schwarzen Viecher san wahrscheinlich die ganzen Opfer von derer Familie. Ja, so geh jetzt mal davon aus, keine Ahnung. Endstadium der Infektion. Nachdem jede Zelle im Körper vom Schimmelpilz eingenommen wurde, verliert der Wirt langsam seine menschliche Gestalt. Die Form der Mutation unterscheidet sich je nach Fall, aber geht stets mit einer enormen Steigerung der körperlichen Stärke einher. Ein Individuum in diesem Stadium einzudämmen, ist extrem schwierig. Ja, ich hab rausgefunden, Kugeln ins Fressbrett regeln den Shit. Was hammer da? Target acquired. Was ist denn, das hab ich noch nicht so ganz verstanden, was das da über soll. E-Nekrotoxin zerstört Zellmaterial aller Individuen, die auf der E-Serie Biowaffe basieren. Nur für die Beseitigung von E-Serie-Objekten zu verwenden. Das Toxin muss vor der Verwendung stimuliert werden. Wie denn so? Das Toxin muss vor der Verwendung stimuliert werden. Geben Sie dazu eine Probe von E-Serie-Zellen in den Nekrotoxinbehälter. Was? Nochmal langsam. Eine Probe von... Ich hab doch so Proben. Ich hab doch so ein Ding da. Das da. Rein damit! Und jetzt krieg ich quasi wieder so ein Gegengift. Das arme, komische, kleine Viech da. Wäh. Wow. E-Nekrotoxin. Das heißt quasi, das ist zum Entgiften. Was ist das da jetzt? 5 Minuten nach Dosis. Erbrechen. E-Nekrotoxin, E-Serie, Dosierungstest. Wäh, spritzen die das derer ins Auge? Was ist das für eine asoziale Scheiße? 10 Minuten nach Dosis, tot. Toll, es ist ja eine tolle Biowaffe. 12 Minuten nach Dosis, Kalzifikation der Zellen. Asozial, sag ich da dazu. Ich überflieg das ganz kurz, ich bin jetzt einfach zu faul zum Lesen. Ich schau bloß, ob da irgendwo Umbrella Corporation steht oder so. Nö. Ich bin immer noch gespannt, wo der, wie soll ich denn sagen, okay, da steht jetzt wahrscheinlich der ganze Scheiß drin, wie das alles funktioniert. Ich hab gehofft, dass das irgendwie storytechnisch vielleicht net zum Erlesen is. Der Zusammenhang mit, oh, da shit, da waren wir auch noch, ne? Was haben wir da? Starke Dingsbums, Brennstoff, den Dietrich nehmen wir sicherheitshalber mal noch mit, kann man vielleicht noch brauchen. Ansonsten gehen wir speichern. Okay, Birger hat's herausgefunden. Was hab ich herausgefunden? Ist voll auf E. Flammgranaten. Oh, vielleicht sollte man für die, das klingt alles so nach Endkampf. Was haben wir da? Gut, also das Messer, glaub ich, brauchen wir nimmer. Scheiß aufs Messer. Einen Flammenwerfer, glaub ich, brauchen wir auch nimmer. Den haben wir nochmal weg. Den haben wir mal einen Flammenwerfer weg, dafür nehmen wir einen Granatwerfer mit. Jawohl, und ein paar Granaten. Ätzmittel, glaub ich, brauchen wir auch nimmer. Tja. Dann tät ich mal sagen, laden wir mal unseren Granatwerfer noch. Speichert man noch schnell. So. Haben wir schon. So. Ich bin mir jetzt schon, jetzt, wo ich euren Chat schon wieder lese, wo's heißt, gut kombiniert, Sherlock Pro, gut kombiniert, Sherlock ist voll auf E, bla bla bla, er hat's rausgefunden. Ich weiß jetzt schon nimmer, was ich rausgefunden hab, aber ist ja egal. Oh, das schaut doch nach Bosskampfraum aus, oder? Hallo? Hallo? Hello? Was haben wir da? Chemikalie, Tschernobyl, Bomben. Schauen wir mal nochmal da oben. Was gibt's da alles? Das weiß man nicht. Geht's da überhaupt weiter? Da geht gar nichts weiter. Okay. Dann halt nicht. Dann halt da. Das erinnert mich jetzt wieder, die Umgebung zumindest ein bissel an Outlast. Da singt jemand, ganz toll. Lass mich raten, da springt jetzt gleich irgendein Drecksviech raus. Nein. Okay. Psst. Ich mag nicht sterben. Hä? Lauf. Lauf einfach, Birger. Ja, scheiße, scheiße, immer nur scheiße. Oh. Siehst du? Oh shit. Ach, verpisst euch. Da gibt's nur Headshots. Konzentration, meine Herren, Konzentration. Wenn siehst, die haben ein paar so Viecher nur mit der Pistole weg. Erste-Hilfe-Arzt. Was hätten wir da? is ein ganz Dicker! Holy shit! Oh, oh. Oh, der explodiert, der explodiert, der explodiert. Haha. Alter, ich hab gemeint, der andere hat en Bierschiss beieinander gehabt, aber der Typ, der war total im Arsch. Immer her mit der Munition. Meine sehr verehrten Damen und Herren, immer her mit der Munition. Ja, wie viel Erste-Hilfe-Arznei liegt denn da umeinander? Also ich glaub, der ganz Fette hat 14 Gasmasken gesoffen und der Kleine hat bloß acht geschafft. Beziehungsweise 14 Gashalben gesoffen. Keine Gasmassen. Muss da mal aufgraben, währenddessen ziehen wir mal schnell an unseren Zigaretten. Okay. Da sind wir hergekommen. Schau bloß, ob's da noch irgendwo Munition gibt, weil ich irgendwie das dumpfe Gefühl hab, dass jetzt dann irgendwann die Oma dahersteuert. Okay, da schaut's aus, als würd's außigehen. Is okay. Is okay. Was liegt denn da? Starkes Erste-Hilfe-Mittel. Wenn ich das schon nimmer aufklauben kann, Karte des Bergwerks. Warum finde ich am Ende des Bergwerks oder mitten im Bergwerk die Karte des Bergwerks? Ich brauch es nicht. Ich will es nicht. Lass mich in Ruhe. Hau mir die Brille weg jetzt. Franziska! Um Gottes Willen, da ist der Scheißstuhl von der Oma. Und die Oma sitzt net drin. Was sagt mir das? Was sagt mir das? Und kurz davor hab ich speichern können. Oma! Ich schwör's dir. Bist du sicher? Ah, hör auf, du blöder Pimmel, Pimmel. Sie ist nicht da. Sie ist weg. Sie ist weg. Ach, das ist sie vorher, wo's gesagt hat, da ist eine Tür. Ja, jetzt ist sie aber nimmer weg. Oma, ich bin zu Hause. Oma! Ich sag das. Das ist das vom Anfang. Flashbacks. Wir haben. Okay, man kann die also net über den Haufen schießen. Wer liegt da? Da liegt jemand. Wer liegt da? Mia! Mia! Miau! Das ist deine Schuld. Warum sehe ich das? Das ist überhaupt net mei Schuld, aber Mann, bin ich jetzt auch noch infiziert. Wieso kann sie mir eigentlich Gedanken einflößen? Bin ich auch infiziert? Ich weiß es nimmer. Oh, shit, Alter, du dumme Sau. Kruzifix. Ich weiß, du wolltest mir nicht wehtun. Töte ihn, Mami. Das hättest du nicht tun dürfen. Das haben wir doch schon mal gesehen. Verdammt bist! Er will nicht mein Daddy sein. Dann soll er sterben. Du kleine Mistbritschen. Mami dran, dich zu töten. Oh, ich hab Mia ja noch gar net gekillt. Ich muss Mia, die Mia ist ja der Schlüssel allen Übels. Muss jetzt Mia killen. Mia! Mia! Hilfe! Du alte Flatterfotze. Da geht's nicht weiter. Ich hab übrigens schon gesehen, bei so dustere Spiele muss ich unbedingt mei Webcam schwarz-weiß machen. Oder finsterer oder whatever. Hilf mir. Ethan, hilf mir. Ich hab das Gefühl, die einzige Hilfe, die ich dir anbieten kann, ist, ich schieß dir in dei dämliche Fresse. Ja, wo muss ich denn hin? Hallo? Hello, it's me. I'm greeting you from... Bitch! Was soll denn das jetzt wieder? Du kleine beschissene Mistwatz! Was? What the fuck? Mia! Derschrick mich net so! Jetzt mit der Motorsaag daher, ihr glaubt, dass ich spinn? Ich geh jetzt einfach raus. What? Also mir geht immer noch die Oma ab. Ich sag's eich, wie's is, mir geht immer noch... Ja, Kinderlachen ist immer so entspannend und beruhigend. Wow, bin begeistert. Ah, du Bitch. Und dann spielst du vielleicht mit uns. Ich spiele nicht. Nein! Schaff das weg von mir! Kann jetzt sie mir abhauen? Lass mich sterben! Geh nach Hause. Ja, is die jetzt echt oder net? Okay, sie is net echt. Und ich schieß die ganze Zeit meine scheiß Schrotflintenschuss irgendwo hin. Wo? Evelyn mit dem E-Nekrotoxin. Ja, E-Nekrotoxin my ass. Warum steht denn jetzt da ein kleiner Scheiß? Boah, verpiss dich doch mit deinem Dreck. Und warum steht da hinten, warum ist da eine Lichtquelle? Was haben sie sich denn da dabei gedacht? Wow, schau hier, da kommt ein Licht aus dem Schrank. Warum kommt da ein Licht aus dem Schrank? Wir wissen es nicht, aber da kommt ein Licht aus dem Schrank. Wir wissen nicht wieso, aber da kommt ein Licht aus dem Holzbredel. Warum nicht? Wo geht's denn hin? Ich will dir nicht wehtun. Da liegt's, die Matz. Bitch, ich schieß dir in die Fress. Hör doch mal auf mit dem Scheiß! Das war ein Angstschuss. Heftig, Entschuldigung. Mann, geh halt einmal weg jetzt. Was soll ich machen? Du nervst. Okay, da kann man nix mehr tun. Da war der Geheimgang. Da steht aber jetzt ein Bett davor. Ja, was zum Fick hilft mir das? Okay, das Haus stürzt gleich. Hallo. Hello? Can you help me, please? Da is aa zu. Ja, Kruzifix, wo soll die denn bittschön hin? Was soll ich machen? Die komische Tussi mit ihrem scheiß Fichtenmoped. Um genau zum sei, die Mia hat irgendwie ein kleines Fichtenmoped-Problem. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Was ist hier? Oh nein, nicht gut. Lass du mich bitte in Ruhe. Lass mich aussehen. Ich mag aussehen so gern. Warum geht jetzt da plötzlich die... Warum wackelt's Haus? Is vielleicht... Oben hat's gschebbert. Da, sie schon wieder! Oh, hör auf! Oh, hör auf! Hör halt einmal auf jetzt! Kruzifix, ich weiß ja, dass du mir nix tust, aber du erschreckst mich jetzt mal. Hallo, hopp, ich war doch aber schon herum. Was soll ich machen? Oh, wir sehen erneut ein Lichtbrett. Da hinten steht's. Oh, sie kann fliegen. Au! Was soll der Kaas jetzt? Heilen wir uns lieber mal. Kommt man da durch? Nein. Was soll ich jetzt da Großartiges machen? Stopp, stopp, stopp! Nein! Hau jetzt, Spritz nei! Jawohl! Eine mit der Spritzen. Hätt se sich einmal sauber in Arsch eigeben. Sauber in Arsch ei, in Arsch ei. Du. Es war so klar. Lass mich alle. Oma! Du ekelhafter Bäh. Oh Mann, d'Oma war's die ganz Zeit. Oh Gott, was kommt denn jetzt? Kommt jetzt der... Oh Gott. What the fuck is this? Einfach mal efter in die Fresse schießen, du. Aua! Aua! What the fuck? Hat's mich jetzt weggeworfen, oder was? Okay. Okay. Um Gottes Willen. Ich hab ja keine Ahnung, was passiert. What the fuck? Lad nach! Lad nach! Was soll ich denn machen? Ich kann mich nicht bewegen. Kann ich mich bewegen? Ja, ich kann mich bewegen. Schieß doch in die hässliche Fress! What the fuck? Lass doch mein Fuß in Ruhe. Au, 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 aui. Aui. Aui, was soll ich machen? Hallo, was soll ich machen? Hallo? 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 What the fuck? Ja, Grüezi, fix, was soll ich denn groß tun? Oh, das ist aber ein sehr tiefer Sturz. Holy shit! Ah, die Pist. Das schaut mich fast so an. Ja, geh an, ich tät auch ans Telefon gehen. Schluss mit den Spielchen. Schluss mit den Spielchen! Wo ist dein Gesicht? Stirb! Das schaut doch schon sehr nach Sterben aus, oder? Ja. Lecker. Lecker. Schmecker. D'Oma is a krasse Matz. Da kannst du sagen, was du möchtest. Evelyn is d'Oma. Coole Nummer. Aber a bissel zu offensichtlich. Especially im Nachhinein. War's das jetzt? War's das jetzt? Also wenn's a gutes altes Resident Evil is, dann kommt's nochmal. Tri hi ho. Herr Bankrys vergeht's gut. Tri hi ho, Bierkrüge. Bierkrüge. Oh, wer ist er? Wer ist er? Redfield. Gut, was? Dass wir sie gefunden haben. Redfield? Was für Redfield? Der Chris? Na. Warum hat das so lange gedauert? Ethan? Mia. Du hast es geschafft. Ich bin froh. Hab ich? Hat sie's wirklich geschafft? Ah, Abspann is immer was Schönes. Abspann is einfach immer was Schönes. Man sagt, wenn eine Tür sich schließt, öffnet sich eine andere. Letzte Nacht hat sich eine geschlossen. Und diese Nacht war lang. Aber nicht nur für mich. Nicht nur Mia und ich sind Opfer, sondern auch die Bakers. Es war dieses Ding, Evelyn, die sie so gemacht hat. Also mich tät jetzt natürlich interessieren, wo die Umbrella Corporation, hä? Aber jetzt ist Evelyn tot. Aber wieso ist das weiß-blau? Und diese Leute sind hier, um aufzuräumen. Umbrella ist hier aufzuräumen. Ich hätte gerne Mias Verlust akzeptiert. Ja, genau. Doch sie ist zurück und will von vorn anfangen. Das alles hinter uns bringen. Vielleicht öffnet sich so die nächste Tür. Mia! We got it. Kann ma lassen. Sag ich dir, wie's is. Selten was an einem Spiel zu nörgeln. Also selten was net an einem Spiel zu nörgeln, so muss ich sagen. Die Vielfalt der Gegner is ein bissel fragwürdig. Es gibt eigentlich bloß zwei, drei. Mit dem Fettsack, der explodiert, gibt's eigentlich nur zwei Gegnertypen. Die eine, die aufrecht gängen, die eine, die am Boden graben, und der Fette. Aber geiles Spiel. Soundtrack, sehr geil. Mutiger Schritt, muss ich sagen. Natürlich ist Resident Evil 7 jetzt schon ein Jahr alt. Ja, das weiß ich selber. Für die superschlauen Obercoolmacker, die sagen: „Das Spiel, das Spiel, das Spiel ist ja schon so alt. Was machst du da?“ Da sag ich, ist mir scheißegal. Ich hoff, wenn's euch nur halber so viel Spaß gemacht hat, wie's mir Spaß gemacht hat, dann hat's sich schon rentiert, glaub ich, weil mir hat's ordentlich Spaß gemacht. Schon ein bissel schade, dass es schon vorbei ist. Wie lang haben wir jetzt gespielt? 3 Stunden, 4 Stunden, 2 Stunden. Immer halbe, so minus eine halbe Stunde, sag ich jetzt einmal. Ich glaub, 8, 9 Stunden, hä? Und ganz ehrlich, mutiger Schritt von Resident Evil, wieder back to the roots mit neuem Gewand, und es hat sauber funktioniert, muss ich ganz ehrlich sagen. Interessante, zumindest für das Setting, was halt möglich ist an Story, ja, okay. Coole Story, passt für Resident Evil auf alle Fälle. Horror auf alle Fälle. Cool gemacht einfach, keine Ahnung. Cool gemacht. Kann man nicht mehr sagen dazu. Hat mir sehr gut gefallen. Sehr gut gefallen. Also im Vergleich zu Resident Evil 6 kriegt das von mir einen Game of the Year 2017 Award. Das ist hoffentlich schon klar. Es war klar, Herr Höppeler, dass das von dir kommt. Birger sagt, das Spiel ist schon sau alt, was machst du da? Der Max der Quamperde schreibt, ich kann sowas nicht allein spielen, sonst tät ich's mir holen. Ich kann sowas auch nicht allein spielen, deswegen spiel ich's nur im Stream. Ja, coole Story. Es ist cool gemacht. Das Einzige, was mich jetzt noch interessieren tät, wo kommt das Schiff her? Und da kommen die Credits. Es ist immer schön, Credits. Es ist allweil einfach ein schönes Gefühl, wenn du das Spiel durchgespielt hast. Keine Ahnung, es ist irgendwie cool. Gefällt mir. Gefällt mir, seitdem ich 5 Jahre alt bin. Haben wir's wieder mal geschafft, würd ich sagen. Weil ich immer wieder mal gefragt wird, zockst du die DLCs auch? Die hab ich nicht. Noch nicht. Ja, die kann man sich aber dazu kaufen. Wollen wir das? Weiß ich nicht. Habt ihr Bock drauf? Ist das so ähnlich wie das da? Oder whatever? Genau, und der Max Quamperde sagt, das stimmt, für die Leute, die das nicht selber spielen wollen, weil ich verstehen kann, dass man das allein nicht spielen mag. Das mag ich auch nicht, okay, kann ich verstehen. deswegen spiel's ja ich und ihr kennt's zuschauen. Dann is ma net so ganz alloa, ja. Ich fühl mich aa net alloa da in dem Zimmer herin, wenn's ihr zuschaut's. Ja, also keine Ahnung, dann dad ich sagen, ich besorg mir doch mal die DLCs. Und dann wissen ma ja, was ma am Samstag im Late Night machen. Dad ich sagen. Tja. Sequenz überspringen. Erlauben ma's uns. Global Promotion Manager Tsutomu Masuda. Gut gemacht. Producers, ja, Sequenz überspringen, Arschlecken. So, wir haben 7 Stunden 24 übrigens braucht. Wir haben drei Neuversuche. Ja, ich hab's auf einfach gespielt. Scheißt's net in die Hosen, Kruzifix. Wo werd schon der Unterschied sein? Wahrscheinlich in der Munitionsknappheit und es kämen aa zwei Viecher mehr, so wie es in jedem Resident Evil war. Ich hab 11 von 18 Münzen gefunden. Dumm! Greiz Kruzifix, Sackel Zement, Herrschaftszeiten. Hey, wie gut. I hob koa Benachrichtigung kriegt. Oh, und jetzt, wo i kimm, is vorbei. Das tut mir fast ein bissel leid. Aber wenn ich jetzt dann bald Streamen aufhör, ist dieses Ding ja als Video verfügbar. Kannst es ja so schauen. Ist zwar nicht ganz dasselbe, aber gut. Ja, peinigt mich, ich hab's auf einfach gespielt. Oh nein. Ich wollt halt das Spiel genießen, was sehr angenehm war. Was auch immer jetzt da, ja, ja. Es gibt ein DLC, das heißt Not a Hero, ist umsonst. Das können wir uns ja, ich hol mir sowieso gleich alle DLCs. Ja, da brauchen wir gar nicht lang rundum schmatzen. Ich hol mir alle DLCs, ob umsonst oder nicht, ist ja scheißegal. Jo, was haben wir noch da? Inventarbox haben wir 33 Mal geöffnet. Arznei und Kräuter haben wir 24 Mal verwendet. Stabilisierer haben wir uns einer eikaut, Steroide haben wir uns zwei eikaut. Okay. Schwierigkeitsgrad Irrenhaus. Waffe Albert 01R. Obiges wurde der Inventarbox im Hauptspiel hinzugefügt. Zusätzlicher kostenloser Inhalt. Not a Hero. Frühling 2017. Ja, toll. Also es ist folgendermaßen ausgegangen, die Oma ist der Übeltäter, das kleine Dirndl ist quasi die Oma und die müssen wir am Schluss killen. Tja, was sollst du jetzt da sagen dazu? Meine sehr verehrten Damen und Herren. Dün, dün, dün. So. Ansonsten braucht man natürlich langsam, aber sicher irgendwelche Vorschläge, was wir als nächstes spielen. Und ich hätt da vielleicht sogar einen Vorschlag und der wird, shit, wie hat er geheißen? Into Darkness? Into the Dark? Irgendwie so. Survival Horror, glaube ich, ist nicht, aber es ist ein Survival-Spiel, auch mit Story und so weiter. Wir werden sehen. Schauen wir mal. Birger, wann geht's am Late Night Samstag los? Wann geht's los? Ich mag jetzt einmal, erst einmal, ganz wichtig, ich mag diese Late Night Samstage nicht ankündigen fest, ja, weil immer was dazwischen kommen kann. Immer, ja. Samstag auf Nacht mag vielleicht auch ich mal irgendwann saufen und in meinem Alter macht man das nimmer 4 Wochen vorher aus oder ist nimmer klar, ich geh jetzt zum Kumpel und sauf mir dort Bier voll, sondern das macht man am Samstag aus, ja. Und weißt du eh. Nun gut, dann, Freitagnachmittag ist auf alle Fälle Stream. Ich schau jetzt auf alle Fälle einmal, dass ich mit meinem neuen How-To weiterkomm. Das ist einmal das Nächste. Weiß ich noch nicht, ob ich das die Woche schaff. Wenn ich's schaff, dann am Donnerstag. Wenn nicht, kommt's nächste Woche. So. Ja. Ich glaub, na, Long Dark heißt das andere, dieses Survival-Spiel, das ich im Auge habe. Das hab ich schon mal kurz angezockt. Das hat sehr cool ausgeschaut, hat mir sehr gut gefallen. Naja. Aber nächsten Samstag, am Samstag, ich schätze mal, dass es wieder zwischen 10 und 11 Uhr geht. Vielleicht um 11, vielleicht auch mal eine Stunde früher, dass wir mal eine Stunde länger streamen können am Samstag. Ja. Remothered wird mir da ans Herz gelegt. Remothered kenn ich tatsächlich nicht. Werd ich mir mal anschauen. Werd ich mir auf alle Fälle mal anschauen. Das ist einmal das Erste, was ich jetzt da nochmal tue. Klingt nach Horrorspiel, muss ja auch kein Horrorspiel nicht unbedingt sein. Werd natürlich cool, weil's irgendwie passt. Allerdings hammer jetzt drei Horrorspiele durch. Das war einmal Layers of Fear, einmal Outlast 2 und jetzt Resident Evil. Jo, net, dass mer irgendwie abstumpfen, ja. Ich muss ganz ehrlich sagen, der Horrorfaktor in Resident Evil war schon bei weitem nimmer so schlimm, wie er das bei Layers of Fear war. Muss ich auch sagen. Jumpscares waren brutal teilweise. Gibt da ein paar so Clips, die ihr mir allweil auf Twitch außerschneidts, was übrigens eine ziemlich coole Aktion ist, wo ich mir das gern dann nach dem Stream immer selber anschau, was ihr da so außerschneidts. Ich seh das natürlich und muss dann oft lachen selber. Aber ja. Nun gut. Der Stadtassassine schreibt Kingdom Come Deliverance. Da muss ich ihn leider Gottes enttäuschen. Kingdom Come Deliverance hab ich leider angefangen im Stream, ja, und dann aber privat in Ruhe durchzockt selber. Aber na gut. Ganz ehrlich, ich war begeistert von Resident Evil. Hat mir sehr gut gefallen. Vielleicht machen wir auch mal unter der Woche spontan einmal abends zur Primetime um 8:15 oder so mal weiter mit The Walking Dead. Keine Ahnung, es gibt so viel, wie soll ich sagen, so viele Spiele, die ich noch nicht gespielt hab und auf die ihr vielleicht Bock habt, keine Ahnung. Ja. Wir werden sehen. Was haben wir da noch? Unknown User, zitiere: Birger, geilste am Gickerl, der Arsch übrigens, der Birger hat eine Hähner geschlachtet, kennts jetzt eine Arschis verkaufen, schickst du bei der DHL. Du kannst mir nicht Gickerl-Ärsche per DHL schicken. Da werden wir eingesperrt. Der Pirat fragt mich, ob ich Dark Souls kenn. Selbstverständlich kenn ich Dark Souls. Eventuell schauen wir uns da mal Dark Souls 1, das Remake, an. Schauen wir mal. The Evil Within hab ich auch auf der Liste. Schauen wir mal, vielleicht hab ich auch auf das Bock, beziehungsweise auf The Evil Within 2, das Einser hab ich noch nicht gespielt. Observer steht ebenfalls auf der Liste und ansonsten spielen wir Annex. Reception gefällt dir dann auch, wenn dir Resident Evil 7 gefällt, nur das ist was auf wahre Begebenheiten. Reception. Das muss ich jetzt fast, jetzt Moment, jetzt muss ich da mal kurz aus Resident Evil rausgehen. Was haben wir da noch? Ich hab da einen Haufen Scheiß aufgeschrieben. Reception. Dann haben wir Ghost Theory, The Walking Dead Season 2, This War of Mine, Get Even, Observer, P.T1. Das ist, glaube ich, dieses Horror-Ding. Tephra, was auch immer das war, und The Vanishing of Ethan Carter. Cry of Fear oder SCP. Schreiben wir uns auch mal auf. Cry of Fear, SCP. Dying Light hab ich sogar, hab ich nie gespielt. Hab ich auch nie gespielt zum Beispiel, ja. Kennst du Modern Combat 5? Nein. Life is Strange. Life is Strange hab ich privat schon durchgespielt. The Nightfall kenn ich nicht. The Nightfall. Hab jetzt den Stream verpasst. Wann geht's weiter? Herr Darth Talion, wir sind schon durch. Ich werd mir jetzt auf alle Fälle mal für den nächsten Stream am Samstag, der spätestens am Samstag kommt, die Resident Evil DLCs besorgen. Dann schauen wir einfach mal. Bin voll der Noob bei Horror Games, weil ich's nicht spielen kann, weil ich mir in die Hosen mach. Ja, so geht's mir ähnlich. Ich spiel diese Horror Games auch nur, wenn ich stream, ja, weil ich's allein einfach auch nicht pack. Ich sag's euch ganz ehrlich. Deinerlein fragt mich, machst du mal wieder ein Kruzifix? Selbstverständlich mach ich mal wieder ein Kruzifix. Das ist ja eh klar. Wenn mir das richtige Thema unterkommt und ich mich zu einem Kruzifix berufen fühle oder ihr mir was schickt auf Facebook oder sonst wo und ich mich zu einem Kruzifix berufen fühle, dann mach ich ein Kruzifix. So. Gosh Augustiner, Before the Storm. Before the Storm ist doch das neue Life is Strange. Hab ich auch schon. Until Dawn, Rush of Blood. Until Dawn fällt immer wieder offensichtlich. Ich schreib's noch mal auf. Der Talion schreibt The Witcher 3. An Witcher 3 hab ich so hart gesuchtet, dass ich ihn auswendig kenn. Da hab ich samt die DLCs 270 Stunden drin verbracht. An Witcher spiel ich so schnell nimmer. Was haben wir noch? Was war das genau? Ich weiß gar nicht, was P.T. ist, aber das hab ich mir auf alle Fälle aufgeschrieben. The Last of Us haben wir probiert. Da krieg ich leider Gottes einen Schlaganfall. Außerdem hab ich keine PlayStation nicht am Start. Ich kann nur über PS Live spielen. Und das ist so zeitverzögert und unsynchron, dass das im Stream wahrscheinlich noch viel schlimmer ausschaut. Naja. Wie schaut's aus mit Rainbow Six Siege? Das is alles der Multiplayer-Scheiß. Also keine Ahnung, ich kauf mir weder, falls mich jetzt jemand fragt, ich kauf mir weder irgendeinen Call-of-Duty-Scheiß, noch irgendein Counter-Strike-Ding klang ich nimmer in meinem Leben an und so weiter. Ebbs Neies mit der brutalen Grafik wie Kingdom Come. Kingdom Come hab ich schon durch. Naja, also, Folgendes. Warum ich net so viel, wie soll ich denn sagen? Ich hab auch net so viel Zeit dann, wie soll denn ich Videos machen, die euch belustigen und gleichzeitig jeden Tag streamen? Das geht net. Es funktioniert halt einfach net, ja? Und ich hätt auch gern noch ein bissel Freizeit für mich selbst, wo ich gern einfach Spiele spiel und wo ich auch nix anderes tue. Das is einmal ganz furchtbar wichtig. Und ich hab sowieso, ich hab so viel Singleplayer-Spiele in meinem Leben verpasst, dass ich theoretisch alles spielen kann, bis auf ein paar Ausnahmen. Und da werden wir mal schauen. Da werden wir einfach mal schauen, da werden wir schon irgendwas finden miteinander. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, jetzt sind wir, wie lang waren wir jetzt eigentlich noch da? 2 Stunden und ein Viertel. Ich glaub, für einen Spontanstream ist das doch ganz in Ordnung. Jetzt ist Viertel nach 4. Naja. Dead Space ist zwar schon alt, aber find ich immer geil. Das stimmt. Dead Space 1 muss ganz furchtbar schlimm gewesen sein, damals zumindest. Ob's das heut noch ist, weiß ich nicht. Schauen wir mal. Das hab ich sogar. Das hab ich, glaub ich, sogar irgendwo in irgendeinem Humble Bundle hab ich das mal gekauft. Und Dead Space 3, glaub ich, auch. Jemand fragt mich, wie ich Rocket League find. Ja, ganz nett. Fragen wir mal an Höppelor, wenn wir wieder bis um 7 in der Früh zu dritt Rocket League durchsuchten. Mortal Kombat, na, also für ein Beat'em Up, da wo's eigentlich nur um Fatalities geht, die man auf YouTube auch anschauen kann, geb ich echt kein Geld aus. Morgen kommt einmal voraussichtlicherweise, voraussichtlicherweise, gibt's das Wort überhaupt? Keine Ahnung. Kommt mal mit kein Stream. Ja, keine spontanen Streams mehr unter der Woche jetzt. Außer ich komm mit meinem scheiß How-To nicht weiter, vielleicht hab ich dann auf Nacht mal Bock, wer weiß das schon, schauen wir mal. Nun ja, also, meine sehr verehrten Damen und Herren, wir sehen uns spätestens am Freitagnachmittag mit dem Blädschmatz-Stream. Ich glaub, wir werden uns da wieder um, was heißt wieder, wir werden uns da mal um einen Schnacksolotl kümmern. Ja, weil der Schnacksolotl, wer nicht weiß, was der Schnacksolotl ist, das werde ich euch dann erklären. Der Schnacksolotl wurde mir ja leider Gottes gesperrt. Das heißt, alle, die sich einen Schnacksolotl jetzt schon gekauft haben, haben jetzt eine Limited Edition. Das sag ich aber auch schon seit 3 Tagen jetzt zum 25. Mal hintereinander. Wir werden den neu machen müssen und dann werden wir mal wieder in den Online-Shop stellen, für die Leute, die da Bock drauf haben. Und ja. Unknown User sagt, Alien Isolation zockst 9 Stunden, ich hab 17 ohne gespielt. Von Alien Isolation gibt's sogar ein komplettes Playthrough auf meinem Kanal. Das ist bloß nicht sichtbar geschalten, das findet ihr, wenn ihr unter Video geht. Das sind 17 Teile à 1 Stunde, also ungefähr 14 Stunden, weil nicht alle Teile eine ganze Stunde dauern. Alien Isolation hab ich also schon durch. War auch nicht schlecht, war ganz okay, aber geht so. Gut, dann tät ich sagen, hören wir auf für heut. Hat mich natürlich wie jedes Mal narrisch gefreut, dass ihr vorbeigeschaut habt. Ein fettes Merci nochmal an den, wo ist er? Den Fanboy für seine Unterstützerschaft über YouTube. Merci dir an der Stelle. Merci für eure Donations wieder einmal. Merci fürs Zuschauen. Es hat unbandig Spaß gemacht. Schad, dass Resident Evil 7 schon im Prinzip das Hauptspiel schon vorbei ist. Ich besorg mir nun die DLCs und dann tät ich sagen, sehen wir uns spätestens am Freitagnachmittag mit Blädschmatz und hoffentlich, vielleicht, normalerweise ja, am Samstag zum Late Night mit die Resident Evil DLCs. Nun ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, bis zum nächsten Mal. Haut euch eine, habt einen schönen Tag, bis dann, habe die Ehre.